Warum ich schun widder kann ich a Alerts net hören, des weiß kee Mensch net, kee Mensch hat irgendwas angelangt, aber gut, das weiß irgendwas Neues. Es is 20 Uhr, Montag, als tät da irgendwas funktionieren. Sag's eibem, hä? Sag's eibem! Sag's eibem! Warum geht noch nix? Wo bin ich? Hab ich schun den richtigen Stream eingestellt? 20 Uhr is ja wo? Ich komm eh schun! Hoff ich zumindest. Hallo? Hallo? Was is denn widder? Und dann is der jetzt, der Herrgott selig, na, Kruzifix nochmal, wieso dauert das schun widder dreiviertel Stund? Ich fix, ich hab um 5 vor, 5 Sekunden vor 8 hab ich schun draufgedruckt. Timmy Boy, grüß dich widder heim, das hab ich schun gesehen, da war mer alles noch im Abrahams Wurstkessel. Das sagt er, ich hab dritt OBS gelumpt, also OBS is kee Glump. Also OBS kann da nix dafür. Ich glaub, es is eher der YouTube-Sepp, der widder keen Bock net hat. Hab ich! Events, Biergeld, 20 Uhr, Montag, bla bla bla, der ganze Bums, weißt eh, was is, grüßen wir mal en Haufen, damit nix passiert. Habe die Ehre an den Baumgarten, an den Gustl, an den Knickenden Beiz, an den Pitt, an den Gesichtsgerätsch, an den Nickelnäder, an den Leuchterrauschkugel, an den Wulfric, an den Killer Sepp, an den Metzger, an den Einimann, an den Sauerfox, an den Bornelkramer, an den Herrn Löffel, an den Süßeitschem, an den Capricorn, an den Herrn Zach, an den Herzog, an den Leckmeinwosch, an den Erdnussbrot, an den Hani, an den Metzger, an den Meister, an den Macki, an den Staudi, an den Geschwendner, an den Meister, an den Gröber, an den Riese Mike und an den Tizian und jetzt leckt's mir am Arsch, so schaut's aus. Hey Boy! Ja, hört ihr das? Hört ihr? Hört ihr mich? Oder sitzt ihr seit 2 Minuten da und labert irgendeine Scheiße in ein Mikrofon, das keiner hört? Was is da los? Hey Boy, hallo, du Brotkind, wo du sein, gute Besserung. Merci dir. Schluss damit. Ansage an alle. Jeder, der jetzt wieder in die ersten 2 Minuten resubbt, Mitgliedschaften macht oder irgend sowas, seit Sommerpause vorbei ist, braucht YouTube aus irgendwelchen Gründen 2 Minuten, bis das angezeigt wird. Reine Information. Herr Glas! Eri, schau mal wieder vorbei. Zeit is so! Kuss auf die Nuss, merci dir. 10 is 2 und du weißt es. Oder das war jetzt aber, war das ein Superchat? Ja, das war ein Superchat. Ab jetzt funktioniert's. Wir haben nämlich ein neues Mitglied! Ich seh's da, der Steiner! Steiner Sepp! Da das nicht angezeigt wird, muss ich jetzt Minuten warten müssen, aber vielleicht hast du's nicht gewusst, wer weiß das schon. Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der ist jetzt beim voll Schwerbehinderten-Squad, nice. Ab in den Chat. Aber der Herr Steiner Sepp, wenn er mitmacht, der ist raus. Kuss auf die Nuss. So. Herr Reimann, merci für 36 Monate. So, wo sind wir, was hab ich jetzt übersehen, währenddessen ich irgendwas gesungen hab? Herr Reimann, merci für 36 Monate und den Resub. Kuss auf die Nuss. Speckmeister. Habe die Ehre, benannt aus Niederösterreich. Gibt's eigentlich Oberösterreich? Jetzt, der Herr Raymond hat's abgewartet. Schau hi. Schau, was is denn, gibt's jetzt schon wieder Mitgliedschaften umsonst oder was? Mister Raymond! Hört ihr den Sound? Alerts hört man nicht. Ich werd's nie verstehen. Kein Mensch hat was umgestellt. Diesmal geht's wieder nicht. Jetzt pass auf, jetzt machen wir mal wieder da Monitoring und Ausgabe an. Hör's ich trotzdem nicht. Hört's es ihr? Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Wurscht. Scheiß der Hund drauf. Da mach ich jetzt mal einen Ton. Da, hier, der Bichler. Tüt, tüt, Motherfucker. Habe die Ehre benannt. Merci für 53 Monate. Kuss auf die Nuss. Wifi, merci für 73 Monate. Zu euch zwei sag ich nix mehr, weil's eh wurscht is. Danke für die gute Besserung. Kann ich brauchen. Aber jetzt geht's schon wieder, is schon wieder der Teufel los, oder was? Herr Raymond! Kuss auf die Nuss. Aber keine Hintergrundmusik. Ja, das is ja das. Wenn ich die separaten Soundquellen da einstell, da gängen sie mal am Mittwoch, möchtest wetten, dass sie am Mittwoch wieder gängen und kein Mensch weiß warum? Ja, steig mal im ganzen Scheiß, was weiß ich. Jetzt hat man was gehört. Wie, habt ihr's gehört? Ich hör nix. Warte mal, ich stell mit Muse, Hintergrundmuse. Kann ich mal, wo haben wir da? Dafür geht's dann am Mikro wieder nimmer. Oder man hört's doppelt. Das ist normalerweise die Grundursache. Pass auf. Dreh mal die Hintergrundmusik auf. Hört ihr das? Ich weiß nicht, was für Hintergrundmusik drin ist, aber ist mir auch wurscht. Ich mein, ich hör's ja auch nicht. Was soll jetzt das? Ihr müsst es aushalten. Da ist Zufall. Ja, es ist auch Zufall. So ganz stimmen tut's nicht, dass ich nix da hab. Ich hab tatsächlich was gemacht. Ich hab gesagt, ich werkel an einem Video umeinander, das kommt wahrscheinlich Ende der Woche oder am Sonntag, weil Ende der Woche haben wir einen Stream und am Nachmittag ein Video und auf die Nacht dann einen Stream, das ist vielleicht alles ein bissel viel, dann sagt der YouTube-Sepp wieder, jetzt chill mal dein Knirscheiben. Aber übertreiben wir's einmal nicht. Schauen wir mal. Ich bin noch nicht ganz fertig. Aber am Freitag bin ich lang dort gesessen, deswegen hat's am Freitag auch keinen Stream nicht gegeben. So, jetzt pass auf, bei wem haben wir? Ich weiß nicht. Raymond, nochmal merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Wifi, danke dir. Biegler, merci für 53 Monate. Mister Tippt, Oans tippt oans. Mitgliedschaft, ich wart immer noch auf meine Genehmigung für die dritte. Hau ab! Löwensepp, habe die Ehre, Birger, as fuck, einen weiteren guten Chrono-Stream. Ich bin gespannt. Ich hab Bock. Das Spiel ist wirklich grandios gut. Ich hoffe, es kann das Level halten. Ja, Lord Lawrence, merci für den Sechser, Andi Band, merci für 41 Monate. Gute Besserung, Opa, geil, merci für, was war das, heut Nachmittag wieder die Fahrt und das gut, hau ab. Dann immer dran denken, gut umschauen. Gut umschauen. So, man hat das C vergessen. Oder im Eifer des Gefechts das C kommt unter Teppich. Tami, merci für 43 Monate, Bazooka Joe, merci für 11 Subs, merci für 32, 50, merci für 65, Steffi für 58, gute Besserung. So, haben wir's jetzt. How to Zwetschgendatschi? Nein. Es ist vieles bloß kein How-to. Ja, es ist, ich hab jetzt gute 3 Jahr keine richtigen so Videos mehr gemacht wie damals. Das heißt ja immer, never break character. Ja? Das ist schon lang passiert. Ich tät mittlerweile diesen Kanal eigentlich als reinen Streaming-Kanal betrachten. Ja, da wird nur gezockt und Blödsinn geschwatzt und das war's dann. Darum kommt etwas, was eher ans Thema passt. Ja? Wir werden sehen, was passiert. Ich bin auch gespannt, was passiert. Wenn's mehr wie 5000 Aufrufe hat, bin ich schon zufrieden. Hit! Merci für 33 Monate, weil wir es schon lange nicht mehr hatten. Fleischbalkon! Das stimmt. Der gute alte Fleischbalkon. Bitte, merci dir. How to, not how to. Das ist ungefähr, ja. Es hat ein bissel was, ich glaube, es hat natürlich Einflüsse von allem drin. Es hat ein bissel was von Kruzifix, selbstverständlich, ich mein, das wird ja nicht langweilig. Aber grundlegend ist ein bissel was anderes. Ihr werdet es schon sehen dann. Schauen wir mal, was sagt. Opa, Schluss jetzt! Kapau! Ihr könnt doch immer ihre Werbung für pinke Bigger Bitches T-Shirts stehen. Kapau! Ja, aber dann hörst du auf, Zehner umeinander zum Schmeißen. Macht überhaupt keinen Sinn. Merci dir. Kruzifix. Das Heile! Das Heile, Sepp! Ja, jetzt ist die Frage, hört sie jetzt die Sounds oder nicht? Weil dann wird's ja total durcheinander. La, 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 la. Da wo ich hingehört, glaube ich, kommt da irgendwann. La, la, la. Seidel Sepp, merci für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Seidel Sepp. Kruzifix haben wir's jetzt dann, Opa. Kruzifix, mit Schreibfehler ist zu rechnen. Wir haben heute schon den ganzen Tag am Bechern. Sag mal, was, jetzt muss ich die Frage, das haben wir heute Nachmittag ja schon gehabt. Das, haben wir jetzt zwei Opas oder hat sie ja an dieselbe Person? Oder bist du schizo oder wie läuft denn das? Ja, hören es. Okay, passt. Solange es ihr hört, dann passt es. Ich hör's halt nicht. Das ist so dumm einfach. Diese scheiß Soundkacke in diesem Drecksprogramm. Ich kotze! Wo jetzt dann auch kotze ist, jedes Mal vor dem Stream muss ich meine Kamera einstellen. Schau, jedes Mal, Standardeinstellungen dort und alles ist, ja, ist easy. Aber nicht bei einem Date. Ist eh alles wurscht. Da wo haben wir, ja, der Opa, hat sie jetzt zwei Personen oder hat sie jeweils eine separate? Wir haben einen Da-Opa und einen Opa geil. Ich versteh's nicht. Warum nennt man sich eigentlich Opa? Da schau, der Opa geil, wir haben zwei, der Opa lacht. Halt sei Maul. Ich weiß nicht, mit wem ich's zum tun hab, wann. Ihr macht halt beide auch dieselbe Scheiße. Vordonaten, mittendrin donaten, da hast du einen Zehner, weil eh alles wurscht ist. Kruzifix, Opa geil, merci, das ist zwei, mit Schreibfehler ist zu rechnen, wir haben heute schon den ganzen Tag am Bechern, wir feiern heute Geburtstag. Oh, der subtile Hinweis. Alles Gute! So, ich weiß nicht wem, aber irgendjemand wird schon Geburtstag haben. So, Kirchmatzen, merci für den Zwiebel 70. Nimm's und kauf dir ein Gletscherbries. Kostet Zwiebel 70. Das glaub ich nicht, dass das gelangt. Nein, das glaub ich nicht. Gletscherbries ist die in dem blauen Schachtel drin, oder? Die kenn sogar ich. Die kostet nicht bloß ein Zwiebel 70. Das kannst du vergessen. YBO schreibt, wir sind alle Opa. Der WB ist auch Opa. Das ist, ja, wenn man jetzt so, nochmal. Ja, ein Opa väterlicherseits und ein Opa mütterlicherseits, ich verstehe die Frage nicht. Ja, gut, springen stimmt. Aber was tät ich ohne die? Traumtänzerin, 84 Monate ist wirklich absolute närrische Scheiße. Du bist die Erfinderin des Derbus. Das haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Weiß ich noch, werde ich nicht vergessen. Traumtänzerin, Dankeschön für 84 Monate. Flo, merci für 8 Monate. Hab die Tage den letzten Chrono-Stream nachgeschaut und wünsche deshalb gute Besserung. Merci dir, Wulfric. Hier was kurz Knackiges, bei so war beschissener Witz in drei, zwei, eins. Was passt beim Beichtstuhl, aber nicht bei einem Date? Vater? Ich hab letztes Mal einen guten gelesen, den ich so noch nicht kennt hab. Ich glaub, ich möcht behaupten, ich kenn wirklich jeden einzelnen Chuck-Norris-Witz. Aber wie war das? Der Chuck Norris hat als Ministrant einen Pfarrer missbraucht. Das ist ja gut. Borndelkramer! Merci für die Mitgliedschaft, ist die angezeigt worden? Ich weiß nicht, ich hab einfach irgendeine Scheiße gelabert. Kuss auf die Nuss, welcome to the... Du bist doch schon seit 100.000 Jahren lang bist du schon Mitglied. Ich verstehe nicht. Ich tät jetzt aber wieder kündigen, resubben, aber bloß jeden zweiten Monat. Ja, 50 Prozent einsatzlos, ja, okay. Borndelkramer, welcome to the squad. Merci dir. So, Timmy Boy, was ist der Unterschied zwischen einem Euro und einem... Wenn ich 6 Millionen Euro verliere, stört mich das. Puh, Herr Timmy Boy, der is, da kann ich jetzt net. Ja, nein! Schluss! Mir haben jetzt 10, in 4 Sekunden is 10 nach. Herr Raxas, wo, warum, weshalb? Auf en Guden, Zeit zum, es wird wahrscheinlich vorgelesen, ne? Ich les einfach nochmal drüber, wart, ich les leise. Zwei Streams nachgeschaut, auch so Bombe. Raute super. Würmersecken, das R und das M, das hängt ein bissel. Leider Gottes hat Alan Wake 2 ein bissel nachgelassen mittendrin. Das haben wir nie fertig gespielt, weil sich kein Schwanz auskennt. Die Story kennt kein Mensch. Ja, also das braucht mir auch keiner verzählen. Wenn's durch bist, dann interessiert's mich, dann schreibst nochmal in den Stream rein, aber ohne Geld. Ob das der richtige Zeitpunkt zum Aufhören war, weiß ich noch. War eigentlich ein brutal gutes Spiel gewesen, aber irgendwann hat kein Mensch mehr irgendwas gecheckt. Mister Araxas, merci für 25. Es is sauber, zwei schon wieder, aber ihr wisst es eh. Es is jedes Mal dieselbe Scheiße. Es is 8 Jahre verzählt in demselben Bums. Was soll ich machen? So, Freunde der Sonne, Kuss auf die Nuss, Alert Sounds werden jetzt ausgemacht. Wir spielen mal Runde Nummer 3 Chronos. Übrigens am Mittwoch auch. Warum? Damit wir ein paar Meter machen. Ja, Timmy Boy, ich hab schon gelesen! Fix, mei! Gut, ich hab schon aufs Spiel draufgedrückt, aber irgendwie mag's nicht starten. Jetzt mag's starten. Und wir haben ja letztes Mal stehen geblieben. Müssen wir was ausprobieren. Timmy Boy, ich muss schnell die Donation retriggern. Weißt du, jetzt muss ich nochmal retriggern, weil's gemutet war. Ja, du weißt also, was es ist, ne? Oh Gott. Ach ja. Ich sag euch jetzt nicht, warum ich Donations nicht gehört hab. So, Maul halten. Zurück, Kleiner. Und psst. Here we go. Einfach nicht weiter labern, drück auf Fortfahren, speichern. Müssen wir Meter machen, Kinder. Müssen wir Meter machen. Und unfassbar wichtig. Unfassbar wichtig. In Knierscheim schießen ist mir empfohlen worden. Werden wir heute mal ausprobieren. Wenn ich's wieder vergiss, müsst ihr's mir eh sagen. So, wo sind wir? Jetzt muss ich jetzt meinen Monitor herrichten und überhaupt irgendwas herrichten. Wo bin ich überhaupt? Sagt mir da was, nein, sagt mir da, das wird schon passen. Also. Du, das wird ja mal schon so passen. So, da sind wir, here we go. Da haben wir stehen, genau, da haben wir da hinten runtergegangen und dann müssen wir, haben einen Boss letztes Mal zusammengezüpfelt. Und dann haben wir das erste Mal Charaktere irgendwo gesehen. Und jetzt müssen wir irgendwie so eine Essenz da auffüllen, hat's geheißen, oder? Begib dich zum Transferpunkt, lege die Essenz für die Aufstiegssequenz fest. Aha, ja, okay. Abgeschlossen heißt's. Los geht's. Program Audio. Schnauze. So. Terminal reached. Los jetzt. Rusty, merci dir. Donation-Verbot jetzt während dem Spiel. Aus, pfui. Ich freu mich schon auf Oktober, was steht da? Was ist jetzt ein Roman verzählen, währenddessen wir ein Cutscene anschauen? Psst. Merci dir. Beginning new ascendance sequence. Los jetzt! Seht ihr? Was ist da los? Es wird doch gespielt im ganzen Haus. Where am I? Nein. What have you done to me? Aufgrund deiner Bedeutung wurde die Kruzifixes, was is denn so schwar zum Versteh? Donation-Verbot, während mer spielen! Himmelsackel Zement! Da, sei still, es ist bald vorbei. Merci, Baldrodin. Keep silent. It will be over soon. What is this? You giving me acid or something? Ja, genau. You are to join the collective. Ich glaub, mir spielen en Besen. The what? Ich sag's, wie's is. What the hell is happening? What did you do? A choice has been made. Only joining with the rest can give you the possibility of survival. Cut the crap. I'm not joining anything. I know about the outbreak, about the disease. What do you know about it? What do you know about the change? You want to squeeze me for how much I know, huh? Schnauze, Sully. Das merk ich nicht, oder? Then you better get yourself a fucking pen, because damn, I know a lot. I know the truth. Was ich nimmer hundertprozentig weiß, mir haben ihn mitgenommen, oder? Oder was haben mer mit ihm eigentlich da? Umgebracht und dann seinen Geist irgendwo aufgeladen. Die Wahrheit übersteigt dein Verständnis, Edward. Das von dir gesammelte Wissen könnte als nützlich eingestuft werden. Ich hab immer noch das Gefühl, so, mir spielen Teil des Systems, mir haben das Problem und mir haben ein Roboter oder irgend sowas und keine normale Person. Warum sollt man mir sonst labern wie ein Behinderter? The knowledge you have accumulated may be evaluated as useful. You think? I know what happened in the steelworks. You guys fucked up pretty bad, didn't you? It's all your fault! What's that thing on point? What you are saying cannot be true. Everything started to go to hell right after you showed up there. Wer is denn you? Wer sind mir? For years, no one believed me that the likes of you exist. They thought I was a schizoid freak of special order. When that fool came to me, it only confirmed I'm not crazy. And now, there you go. The curtain's up. This Arthur. Who is he? Why did he come to you? Because for an ordinary steelworks worker, Arthur Bellica saw his goddamn share of weird. What did he see? What's happening? The Ascendance. It is about to commence. I'm scared. Something is wrong. Es is verdammt gut gemacht. Für das, dass Bloober kein Triple A. Focus your attention. What do you see? Dark. Easy! Jetzt haben wir einen Schlaganfall, oder? Scared. Loot Mieze! Aufgabe abgeschlossen. Untersuche, was während der Aufstiegssequenz passiert ist. Oh! Oh, is das unser Heimatbase, wo unsere Miezis und so sind? I wish to pet you. May I? Jede Miezi wird gesaved, egal ob's uns Playtime kostet oder nicht. Und jede wird gestreichelt. Don't be scared. Da bin ich noch gespannt, ob das einen etwas tieferen Hintergrund hat oder nicht. Das mit den Miezis. Oder ob das einfach ein nettes Gimmick ist, so. Drähte und Stacheln. Wenn ich die Kälte kennen würde, würde ich mich dann nach Wärme sehnen? Oder ist meine Sehnsucht leerer, elektrischer? Wenn ich Stacheln hätte, hätte ich dann Angst, sie zu berühren? Oder ist meine Angst bereits in Schaltkreisen voller Warnungen verankert? Bleib weg. Komme ich dem Verständnis ihres Wesens näher, wenn ich Emotionen wecke? Keine Ahnung, was du laberst, Alter. Was wollen Sie? Wo haben wir da Fernsehen schauen? Na, da schießen wir den rein, das ist nix. Gut, gehen wir mal weiter. So, wo sind wir? Da sind wir. Haben wir da was Neues drin? Da haben wir einen Core drin, tatsächlich. Den Teufel, den brauchen wir noch. Wir haben noch Heilung, wir haben keine Schuss für die Schrotflinten. Brauchen wir alles nicht. Wie schaut's da aus? Da kann man was bauen, aber ich hätt gern Schrotflintenmun. Dazu brauchen wir aber Schrott. Was haben wir da? Kann das was? Kann das was? Wie viel Energie haben wir? 0, 0, 0. Das haben wir letztes Mal anscheinend gemacht. Das weiß ich nicht mehr hundertprozentig. Was haben wir da? Nee, komm eigentlich. Passt schon. Nun gut, here we are. Was ist das? Dieses Objekt haben wir bereits. Das machen wir mal auf. Das nehmen wir mit, dann haben wir zwei dabei. Dann speichern wir mal, hätt ich vorgeschlagen. Geht's weiter. Die haben wir gar nicht lang umeinander. Wo genau sind wir? Ach, das ist da. Wer bist du? Schieß ins Gesicht, du Huren. Who the fuck are... Ach so, jetzt haben wir da herunten und das ist quasi unser... Okay. Bin schon start, bin schon start. Gute Frage, Herr Bernie. Wer sind wir und wann sind wir vor allem? Psst, ablöten. Ich muss ablöten jetzt. You almost fried there. Good thing I was around. Now, how are you holding up? Uh, das ist so ein Vorgänger, hä? I have not suffered any serious damage. Sie sagt Schäden und nicht Verletzungen. I am fit to proceed with my purpose. Wir haben einen Roboter, so wie es ist. I see. Who are you? I am the Warden. The work of the Travelers is eternal. But the tools that serve us are just crude matter. And so, the Collective entrusted some of us with a task to keep watch over them. So you fix things? I take care of them. Well, at least I did. Before something stopped the Travelers' awakenings. Stopped the vocation. It's been an awfully long time since someone tried to use it. And to be brutally honest, I didn't think the Collective would send anyone else. Can you repair it? Do you want me to? Yes. Something is blocking the ascendance sequence. The vocation must go on. I need to do my part. Ah, yes. That's understandable. Have no fear. The essence you collected is secured. It is the terminal that must be restored to its former glory. I'll get it up and running. Somehow. That's what I'm here for. Yes. You just go on. Follow your purpose. Gather the other essences. Statue sagt, dass deine Theorie die naheliegendste ist und die der man ab jetzt so als Wasser. It's one of the last remaining. Better keep it safe. Is. Calculating coordinates for the next extraction target. Artur Baryka. Baryka. Блять. Confirmed dive location in A11. The steelworks. Eisenhütten is das, wo es angefangen hat, hä? My previous target mentioned something about the events at the city's steel plant. And about that man. Is that why he's my new target? You spoke with him. Spoke with the essence. Yes. Remarkable. The ways in which the terminal communicates its will to us are truly surprising and equally enigmatic. The target said, "We are the ones who caused it all." It's a trap. Is that true? Plot trap. We are nothing but an aftermath. But you wish to investigate that matter further, do you? I do. Well then, a voyage to the steelworks may indeed deliver answers. Are we the baddies? Ich hab so How do I get there? You won't reach it on foot. It's quite a journey from here. And a dangerous one. I wonder, perhaps the old tram would still be operational. Station A, I think. Will it work? Yes, if you manage to restore power to it. Der Klassiker. Strom wiederherstellen. Such is our calling. Hey, warum redt man mir so komisch? Das, und ja. Such it is. I'll be here if you need me. Aber er hinkt. Ein Cyborg oder sowas hinkt net. Ich sag, mir san aa so eine Essenz in einem Roboter-Ding. Oh, mir haben einen Anker. Oh, begib dich zum Dingsbums, keine Ahnung, begib dich zum Bahnsteigen vom Bahnhof A. Haben wir jetzt da irgendwas gekriegt? Haben wir doch da jetzt irgendwas gekriegt, oder nicht? Nö. Na gut, dann halt nicht. So. Wo ist der Bahnhof? Da hinten ist der Bahnhof. Ne? Kurz luagen. Kurz luagen, ob's da irgendwo Loot gibt. Looten und bluten, meine Damen und Herren. So, na gut, dann gehen wir weiter. Jetzt gehen wir jetzt mal Straßenbahn fahren. In Dead Space ist man auch immer Zug gefahren, wenn ich mich richtig erinnere. Und der Riese Mike hat schon recht, wenn der Generator daherkommt, dann haben wir sowieso verloren. Wir können uns mal 28 Viecher ins Gesicht einschießen, vielleicht stirb ich einmal, aber beim Generator müssen wir halt F4 drücken und abhauen. So. Richtig gut mit Was ist das? Was ist das? Was ist das? Let's try it. I'm a simple man. Ach so. Just need to find the proof, and you'll be in the slammer for the rest of your miserable life. Your saintly brother told you not to talk to weirdos like me? Speaking of, his health has declined. Man hat doch, genau, das ist mir jetzt grad wieder eingefallen, man hat doch diese Essenzen oder Phylakterions, was auch immer. Wirkung: Füge brennenden Feinden mehr Schaden zu. Das ist ja sowas wie Perks. Muss ich das irgendwie... Wird schon passen. Scheint ausgerüstet zu sein. So, wo sind wir? Perron One, was auch immer das ist. Was ist da drin? Das schaut gut aus für uns. Grün immer gut. Grün immer gut. Was haben wir da? Makes me a different entity every now and then. It's exciting, but it makes my work more difficult. My cognitive processes are getting tangled up more and more. Details are getting blurry. My creators did not So. Mehr Leben oder en Inventarplatz? Oh, ich kann das gar nicht freischalten, wieso nicht? Diese Werkbank ist nicht mit dem erforderlichen System für die weitere. Ach, man kann noch gar nicht so. Ja gut, dann nehmen wir en Inventarplatz auf alle Fälle. So, außer mit dem Kern braucht kein Mensch, aber Inventarplätze sind echt fucking, fucking wichtig, wobei die Dinger auch nicht so schlecht wären, dass einmal die Brenndauer, Herstellungsmenge und Inventarplatzbeschränkung. Wenn dann natürlich die Herstellungsmenge auf zwei aufgeht, dann wird das richtig viel billiger und das bringt auch richtig viel. Die Brenndauer von 33 Prozent länger, ich glaub, die 0,33 Sekunden, die machen's Kraut nicht fett. Und für die Sachen braucht man sowieso Energie, die haben wir nimmer. Was tun wir da? Ich weiß es nicht. Internet geht wieder, was war jetzt? Keine Kern. Wie viel Inventarslots kriegst du mit einem Upgrade? Einen? Ich hab letztes Mal gemeint zwei, aber nur einen. Deswegen sag ich ja. Aber wir können eh nicht mehr upgraden wie das hier. Das machen wir jetzt dann einfach. Von eins auf zwei ist ja quasi eine Verdoppelung. Hä? Ich bin für Inventarplatz. Einen mit dem Inventarplatz, die haben wir nicht lange umeinander. Was diskutier ich da eigentlich mit irgendwem? So, was haben wir? Das Ding haben wir. Nein, halt, stopp, haben wir nicht. Fackelbrennstoff nehmen wir wieder mit. Zwei Inventarplätze frei. Das ist jetzt einmal eine gute Grundlage. Gute Grundlage. Speichern passt. Der Johnny Boy fragt: Birger, was hab ich verpasst? Ja, eigentlich einen wichtigen Geschichtsabschnitt, der uns zwar genauso viel gebracht hat wie vorher, aber was ist es? So, jetzt gehen wir einfach mit da lang. Komm mal mit. Wow! Halt doch dein Maul! Gute Besserung. Am Schreibtisch liegt noch was. Blut brauchen wir schon. Ja, da ist schon einer umgestanden, ne? Ich bin ja nicht komplett behindert. Ach so, nein, das ist dieses Sprachband. So, 12 Schuss, haben wir einigermaßen beieinander, wird schon bald. Warum ist denn da drin schon wieder stockfinster? Hallo? Hey, ein bisschen, ja, herzlichen Glückwunsch, das macht wieder ganz viel Freude. Tu mir die Trompeten jetzt da weg. Du, Straßenbahn fahren. Gehen wir mal in ein bisschen ein anderes Setting, das wär cool. I found the tram. Psst. It is out of power, just like the warden said. Erstmal Power. Oh, da ist er vorher. I will try to restore it. Yeah, try to restore it. We're gonna try to restore. Please, please restore. Erst einmal die Umgebung checken. Phase 1, Umgebung checken. Kann ich den Koffer aufmachen? Nein, vielleicht ist aber da. Das sag ich doch, da ist doch Energie. Hab's doch blinken sehen. Gut, gehen wir. Missy! Missy! Mikro weiter weg, ich hab extra das Mikrofonlautstärken runtergedreht. Her mit dem Schund. Gut, geht vielleicht auf, wenn wir die Energie wiederhergestellt haben. Aber jetzt schauen wir mal. Kriegen wir schon. So, Arm auflegen zum heiligen Aim, Kartoffel-Aim-Gott. Okay, Konzentration. Werden wir schon nicht gleich sterben. Shit, die stehen alle auf. Oh shit, die stehen alle auf. Die haben wir gar nicht lang umeinander. Du! Was gleich liegen bleiben? Alles zu. Scheiße. Da irgendwelche. Problem ist, dass der jetzt gefressen werden kann, ne? Einfach in alle mal ordentlich reintreten. Das ist gut, das hilft uns. Ja. Geh, leg di nieder, hä? Magst? Okay, bis daher. Stiefeln is gut für uns, richtig. Stiefel to your face. Koa Leiche net übersehn, weil ich do drin schun wieder en Riesendrum Stress riech. Ich riech nur schun wieder Stress. Hirnbrei-Batzletten an de Wänd heißt Stress. Überall aus de Letten geh. Ich bin doch net behindert. Aber ich mag jetzt aa koni Kugeln net verscheißen. Gewusst, was kannst du? Kannst du kotzen oder was tust du? Was machst du in deiner Freizeit so? Nein, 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 was? Bleibst du do hängen, oder? Du, do tun mer gleich umenanner. Exercise caution. Hier, Energie. I'm a simple man, ich seh was blinken, muss Loot sei. Es is so traurig. Es is so traurig. Wieso tut denn des des Spiel immer, gell, und net einfach immer zu? Verdammt nochmal! Gab's da noch keinen Hotfix? Ich hab nix gesehen. Als hätte ich es geahnt. Na, geh, spui, wo? Warte, währenddessen kann ich was machen, was ich die ganze Zeit. Ich steh so weit ins Bettel rein. Seit wann steh ich so weit ins Bettel rein? Ja, dann muss ich jeder ein wenig unterhalten. So, ich fahr jetzt mal. Ha, komm einfach da wieder. Voll krasser Scheiß, Alter. So. Besser so. Verdammt! Des is so schad. Ja, Katz hat ans Kaviar net gefiedelt. Was is, was is? Hast du Dateien schon mal reparieren lassen über Steam? Nö. Bitte füllen Sie Ihre Snackboxen auf. Spui, gute Besserung. It is what it is. Herr Reisenecker, merci für 51 Monat. Servus Bier, endlich mal wieder live dabei. Chris aus Minga, Chris nach Minga zurück. Zalma, Sepp, die Obi, merci für 12 Monat. Des is ja alter Slayer und neuer Slayer. Und wie, bin schon a Jahr dabei in den Sauhaufen. Gott, des is so anstrengend zum Lesen. Was is mit euch? Zalma, Sepp, merci dir. Ah, Ruhe, jetzt haben wir gleich wieder da. Da reden wir jetzt einfach durch. Des is so schad, weil's jetzt einfach, jetzt pimmelst dann einfach durch und ja, was is. Kann ich schnell zum Mecki fahren und Nuggets? Weiß ich net, Gurkel, wenn's nochmal abkackt, dann möglicherweise. Haben wir schon. Uppala, so nicht! So, aber jetzt wissen wir wenigstens, was wir tun müssen. Herr Hesse, jetzt is ein kurzer Resub, der is erlaubt. Kuss auf die Nuss, danke. Nichts zu da. So, wo sind wir? Da sind wir runtergegangen. Bla, bla, bla. Vielleicht haben wir da noch einen Loot übersehen. Nein, haben wir nicht. Ja, ja, blabldi, blubeldi. Dann gehen wir da nach links, da gehen wir rein. Und alle, die grad zugeschaltet haben, ich lass das jetzt einfach mal so stehen. Da hinten ist Miezi. Was wird eigentlich, wenn ich da Vollgas nachlaufe? Da raufgestiegen. Das haben wir vorher da, das ist wichtig. Wärm steigen wir drauf. Leg di hin, halt dei Fotzen. Vorher is ein Loot rausgefallen. Nein, aus dem is ein Loot rausgefallen. Wart. Nein, aus ihm is ein Loot rausgefallen. Nix da! Vorher is aber wirklich ein Loot rausgefallen. Jetzt fallt wieder keiner aus. Ja, das haben wir's gern. So, haben wir schon wieder da. Haben wir schon wieder da! Bitte tun Sie sich nicht hinunter! Da war wo, nein, da war nix. So, die Typen, da hab ich zweimal reingeschossen. Da haben wir uns, das haben wir geholt. Ja, passt so. Und dann hockt er da an der Wand so. Wir wissen. Ah! It's better to exercise caution. Ja, herzlichen Glückwunsch mir. Das nemmen mer mit. Und dann hammer eh gefickt. So, jetzt wissen mer wenigstens, was se kennen. Sie kennen die Backen. Herzlichen Glückwunsch. Wissen mer das aa. Hier is sicher. So. Ah, genau. Das is gleich mal hier. Machen mer gleich mal drauf, damit nix passiert. Was hammer da? Familie zuerst. Janik, ich habe nach Claudia gesucht. Claudia mit K. Sie kennt jemanden bei der Polizei, der eine Ausreisegenehmigung aus der Stadt arrangieren kann. Verzeihen Sie, dass ich Sie mit diesem wütenden Mob allein lasse, aber ich muss mich auch um meine Familie kümmern. Nicht vergessen, bei einem Stromausfall befindet sich die andere Stromleitung im Technikraum unten. Schee, immer je weiter oben, desto gut. Sie müssen sie nur einschalten. Ich will Nuggets jetzt. Ja, danke, dass vorher jemand was von Nuggets geschrieben hat. Ihr Pimmler. Oh, ist das der Technikraum? Ist das der Technikraum? Man weiß es nicht. Technikraum. Oh, hier. Ist dieser Hebel. Activated the first switchgear. Scheiße. Scheiße! Fuck off. Die Viecher sind so beschissen aggro, dass es ganz aus ist. So, Memo an uns. Die Mistviecher mit die scheiß Stacheln haben da e Rüstung dra. Letztes Mal hab ich einen in die Fresse geschossen. Das is mir aufgefallen, wie ich den verfickten Schort zusammengeschnitten hab. Freilich schießt mer ihm ins Gesicht. Das funktioniert schon. So. In den Unterleib geht's auch gut rein, hat's geheißen. So, was muss ich jetzt da? Noch einen Schalter. Noch einen Schalter, drei Chicken. Ah ja, ich seh schon. Generator 1, Generator 2. Okay. We go. So, was haben wir? Haben wir noch was? Pistolenmunition, Hüllensiegel klein. Das können wir uns alles nicht leisten. Vielleicht ein Hüllensiegel mittel. Das is wieder ein kleines, gell? Also, was ich dir jetzt sag, ich bin nämlich nicht vollgeheilt, ich bin gelb. Dann machen wir jetzt das so. Machen wir so. Beim nächsten Mal achten wir penibel. Wo geht's denn jetzt hin? Bleib du ja da an der Wand dran, ich warne dich. Andere Ding? Ja. Du, da haben wir keinen Gack rein. Ich hab ne Schrotflinte! Ah. Hier. Du, da liegt e Feuerwehrhax. Ja. I found an upgrade module for the shift blade. Was? Activating it now. Waffen-Upgrade. Was kann das? Was tut das? Was ist das? Integritätsscanner. Halte rechts, um auf einen Feind zu zielen, und betrachte die Farbe des Lichts auf der rechten Seite der Waffe, um den Gesundheitszustand des... Das ist ja cool. Okay. Ist da zufällig grad irgend... Da hängt schon wieder 3 Pfund Hirnbrei-Barzletten von der Wand, von der Deck. Gibt's da, da ist wieder so ein komischer Riesenbeidel. Leck's mir doch am Arsch, Kruzifix. Wir kommen. Ja, ich riech's bis daher, dass du aufstehst, du Huren. So, wir kommen jetzt da runter. Ah ja. Erstmal draufgestiegen. So, du bist anscheinend hie. Aber was zum Fre... Ja, du bist. Hat's die schon? So nicht! Mein Freund! Oh, fuck, die sind echt viel. Lass mal! Dann machen wir im Arschloch, kommen sie auch noch. Also, so, nur die Ruhe. Eins nach dem anderen. Nur die Ruhe. Nicht in Panik verfallen, da liegen auch vielleicht umeinander. Die sollte man nach Bedarf vielleicht anziehen. Ah, du schaust aus, als kannst du aufstehen, hä? Besser als einer. Besiege 25 Feinde mit einem Kopfschuss. Ja, sag ich nur Pro Game. So, dir trau ich auch nicht. Sag ich frei, wie es ist. Okay, her. Doch. Bin schon schnell, bin schon schnell. Bin schon schnell. Schnauze halten, dir trau ich nicht. So. Schott amal alles überhaupt net da. Da is da e Pistolenmun drin, das hab ich eh gewusst schon, ja. Hab ich eh gewusst. The extraction of the target was successful, but a critical complication occurred during the return. Währenddessen die vorlesen, halt ich mei Maul. I suspect that a perforation in my shell caused the anomaly to negatively affect my vitals. Angehn. I am experiencing severe perceptual disturbances. They are vivid, substantial, and located in external objective space. I will attempt to reach the terminal and perform the ascendance sequence. If I fail, someone will continue. Such is our calling. Die hab ich mir gar net lang umeinander. Ja, mir klar is. Mit dem hab ich mich gar net lang umeinander. Schießen, dann Fragen stellen. Ich hab ja ganz e furchtbar ungutes Gefühl da unten. Nein, nein, nein. Anweisungen der Polizei. Begeben Sie sich umgehend zum Unfallort und nehmen Sie Kontakt mit der Person auf, die die Meldung gemacht hat. Stellen Sie fest, wann und wo von wem das vermisste Kind zuletzt gesehen wurde. Befragen Sie weitere Personen, die zuletzt Kontakt mit dem vermissten Kind hatten. Stellen Sie sicher, dass das Kind tatsächlich vermisst wird, indem Sie den Einsatzort absuchen. Wenn das Kind in Ihrer näheren Umgebung nicht angetroffen werden kann, senden Sie eine Funkmeldung an alle anderen Streifeneinheiten und Reviere. Übermitteln Sie detaillierte Informationen. Versichern Sie die Eltern, Erziehungsberechtigten, dass die Staatspolizei alles Menschenmögliche tun wird. Ja, genau. Aufgrund der Vielzahl der Meldungen kann es einige Werktage dauern, bis die Meldung ordnungsgemäß bearbeitet werden kann. So, is das net der Energieraum, wo ich en Schalter drücken muss und gut is? Oh, Loot. Oh, könne mer Schrotmuni machen? Nein, Fackelbrennstoff. Merke, Fackelbrennstoff könne mer herstellen. Gut für uns. Gut für uns. So, du Hirnbreibatz, Lettensepp an der Wand bist hie, das is gut für uns. Da hier unten schaut's nach Stress aus. Ich rieche es. Gott, die wachen doch alle auf, oder? Wegen deinem Waffenupgrade eben erlaubt. Was, was, was? Ich hab schon kurz aufgepasst. Wenn ich dann auf den Gegner ziel, dann is das kleine Lichterl an der Pistole entweder grün oder gelb. Moment, kann man da. Erschreckt mich ein wenig. Affenkind. Die Muse is nur noch asozial. Du, da schieß ich lieber vorher rein. Da schieß ich lieber vorher. Herr Hesse! Fix Mario, die hab ich auch komplett übersehen. Leute, ich kann mich nicht konzentrieren, weil sonst krieg ich aufs Maul. Merci für den Zehner, sauber zu viel. Kuss auf die Nuss. Mit dem Licht siehst du halt, ob einer aufstehen kann. Ach so. Ja, so weit hab ich wieder nicht gedacht. Da wird jetzt zum Beispiel gar nix angezeigt. Das ist die Frage, das Ding hat gelebt. Wird da irgendwas angezeigt? Nö. Nur Pistolenmuni her, das ist wichtig. Hinten grunzt wieder. Ah, tatsächlich! Sprengi hat wieder mitdenkt. Gibt's halt einmal wieder eine in Bälle ei. Wieder halt nix passiert, aber ich mein, ich seh's ja auch, ich mein, die rühren sich ja auch ein bissel. Wir sehen ja, wo ist da noch einer? Ich mein, ich hab ein Ohrwaschel im Kopf, ne? Das Gegrunze macht mich ein wenig fertig. Lass mich in Ruhe. Das ist so finster, ich mag das nicht. Wolfric, merci dir, alle schon auf den scheiß Like-Button gehauen? Gute, berechtigte Frage. Berechtigte Frage. Lass mich ran, ich kann da auf ihn schießen. Ja, da schon hier. Du hast sogar zwei Waschel am Kopf. Das stimmt. Theoretisch kann ich orten, ob's von links oder von rechts kommen. So, hab ich in einem Short gesehen. Achtung, gibt's 5 Pro-Gamer-Sekunden. Und zwar, das Spiel ist so konzipiert, wenn du gleichzeitig mehr als eine Kiste zerstörst, dann ist das Loot, es ist nicht sicher, dass in der Kiste was drin ist. Das wird dann entschieden, wenn die Kiste zerstört wird. Wie ma vorher schon a paar Mal g'sehn haben und aa letztes Mal, manchmal is da nix drin. Die Wahrscheinlichkeit is höher, wenn du die Kisten einzeln zammenhaust und net gleichzeitig. Tobo, merci für den Zwickel, 50, aber dritt Chef, bin ja beim Nachschau-Squad. Ich hab a Frage, wann schaut's denn aus mit der Fortsetzung von Summer of 58? Hab den Stream heut nochmal gegeben. Is leider noch nicht, is noch net einmal angekündigt. Gut, haben wir Glück gehabt? Haben wir Glück gehabt. So, lass mich raten, jetzt geht der Stress so, hä? Schrödingers Loot! Ivo De Martin, du, das ist ein Zeichen dafür, du hast es verstanden. Sehr gut. So. Lass mich ran, zur Not verpissen wir uns. Wenn ich das auch nicht, zur Not verpissen wir uns. Das ist klar. Ah, du Vollidiot! Weißt du, ich bin der Vollidiot. So, wo geht's außi? Fuck, ich hab was gehört, aber ich hab's net gesehen. Gut, wir haben Gabe. Alles noch im quasi grünen Bereich. Aber da hab ich jetzt. Speib dei Scheiße woanders hin, du Arschloch! Nein, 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 geh weg da! Eine Popo! Nochmal nachdrehen, sicherheitshalber, das haben wir in Dead Space gelernt. So, geht schon. Geht schon, geht schon. War jetzt nicht optimal, aber es geht schon. Hätten wir uns da jetzt verpissen können? Nicht wirklich, gell? Die Mistviecher, die fangen das Laufen an. Gabe ist quasi grün, richtig. Absolut richtig. Da gibt's mal überhaupt keinen Radi nicht. So, kurzer Munitionscheck. Sieben Schuss, ein Schuss. Tun wir da hier Schrotflinte nachladen. Da kriegen wir mittlerweile drei Schuss. Das schaut doch gut aus. Das schaut doch ganz vernünftig aus. Machen wir die Bude auf da. Braucht der Scheiße da kein Magnet. Du bleibst schön brav da liegen. Halt, stopp, das können wir ja überprüfen mittlerweile und das muss ich mir erst noch gewohnen. Was ist da? Was ist da? Was ist da? Ist da was? Ja, da müssen wir nimmer hindrehen. Und 20 minus Gabe ist gleich Donnerstag. Richtig, IK. Alles andere völliger Schwachsinn. Was ist da wieder los? Max! Mir ist wieder ein Zwickelkuss auf die Nuss. Schluss. Schluss. Muss mich konzentrieren jetzt. So, raus, nein. Misi! Dass da wieder der Teufel los ist, was weiß ich. Sollte man vorher einmal nochmal speiben. Mizi, komm! Mizi, I'm coming. Mizi, I'm coming home. Haben wir vorher schon von. Mizi! Mizi! Na! Das ungeschriebene Gesetz besagt, auch die Lurker, kommt der Mizi na in den Chat. Wer nicht mitmacht, Kackfrisur. Wer ist das? Cinnamon! Oh. Oh. Ah, die hat wieder einen Chor dabei, der gute Mi, bestigste Mizi! So, wie kriegen wir das jetzt halt hin, dass wir da bloß eine Kiste zusammen haben? Ah ja, schön. Braucht trotzdem Scheißdreck. Können wir unseren Programmer-Hinweis auch sofort wieder vergessen. Was haben wir da noch? Schrotflintenmuni, nee, nee. Das lassen wir so durchlaufen, sonst dauert das alles ewig noch. Merci dir, Connor, merci dir. Schluss jetzt. time. Very inspiring. All that awaits me is the cold cage of my own mechanism, which restrains me more and more. And then, mindlessness, I guess. Okay. Ich geh bloß schnell Inventarmanagement betreiben und upgraden, meine Damen und Herren. Denn han die vorher schon do gelegen? Han die vorher schon do gelegen? Weiß ich nicht. Egal. Schauen wir, was wir haben. 1700 Energie. Und jetzt halt, ach, der kostet zwei. Scheiße. Scheiße. Das wird auf alle Fälle unser nächstes Upgrade. Weil wenn man der scheiß Feierstampferer, wie auch immer der, glaub ich, da gegangen ist, ich glaub, mit mittlerer Maustaste, der stunt erstens die scheiß Viecher und dann können wir, ich hoff, dass man dann zwei mitnehmen kann. Das war halt stark. So, was haben wir da? Nachladegeschwindigkeit, Aufladetempo, Stabilität braucht man nicht, aber ich tät mich übers Aufladetempo, glaub ich, ganz gut freuen. Was haben wir da? Auch bei der Schrotflinte, nein, das sind aber bloß 10 %, genau, Stabilität brauch ich bei der Schrotflinte wirklich nicht. Ich glaub, dass wir das Aufladetempo upgraden. Ja, das ist das, wenn man die aufgeladenen Schuss, ein bissel blöd ist, dass man die nicht abbrechen kann. Oder ich weiß nicht, wie man's abbrechen kann. Sagen wir's so. Wie machen wir das? Ja, können wir einfach schneller schießen, bevor das Viech auf uns zurennt. Das, glaub ich, passt. Und unseren Kern dun wir speichern. Ich glaub, dass wir den einen Schrotflintenschuss, den dun wir auch mal in die Kiste rein, den heben wir uns auf. Das ist ein mittlerer, den nehmen wir mit. Und dann speichert man schnell. Jetzt eigentlich gar nicht so, weil ich Angst hab, dass wir sterben. Das kann immer passieren und ich find das auch richtig gut gemacht in dem Spiel, dass es auf keinen Fall zu einfach ist. Die Hintergrundmusik erinnert mich ein bissel an Wer wird Millionär. Und speichern, Herr Tinky Winky. Oder nur Winky, Entschuldigung fürs Tinky. Der hat die Lage erkannt. Das war der Plan. Schnell eingespeichert. Ja, nicht, dass wir den Bums da nochmal spielen müssen. Das war ein bissel ärgerlich. So, jetzt rein in die Stube. Ich bin gespannt, was wir bei ihm finden. Bei ihm finden wir da mit Sicherheit auch was. Aber da hinten waren wir noch nicht, glaub ich. Doch, waren wir schon. Aber beim ersten Durchlauf, bevor wir gespeichert haben, nehmen wir das noch schnell mit und dann passt das. Rein in die gute Stube. Rein in die Stube. Cutscene. Another fallen. Gleich. Musik ist auch gut. Passt irgendwie gut. Attempting data salvage. It seems this one's phylactery is intact. And there's still an essence in it. Maybe I'll be able to retrieve it. Was, da ist ein Perk drin, oder wie verstehen das? Sekunde, Herr Wallmann. Mrschek kann ich nicht aussprechen. Lydia, Wirkung, gefundene Energie leicht erhöht. Oh, na, das nehmen wir natürlich. Möchtest du mit der Essenzübertragung fortfahren? Natürlich. Ja gut, ey, natürlich. Sie zurückbringen. Übertrage eine Essenz von einem gefallenen Reisenden. Essenz erhalten. Bestätigen. Wo ich mir bloß immer noch nicht so hundertprozentig sicher bin, muss ich die aktivieren irgendwie? Oder die Frau eines hochrangigen Soldaten, blablabla, ihres Kindes Marcel, bla bla bla. Weiß das jemand, der das Spiel schon gespielt hat? Muss ich das irgendwo ausrüsten oder so? Weil momentan hab ich's einfach. Weil dann fühlt es sich irgendwie nicht an wie ein Perk, wenn ich's sowieso krieg. Das ist irgendwie komisch. So, da kann man fahren. So, jetzt halt, Herr Valmano, es geht zum Geburtstag nachher nicht dann. Kuss auf die Nuss. Seit wann können Roboter bluten? Vielleicht ist es aber auch nicht sein Blut. So hier ist ein Pip-Boy, der blinkt auch noch. Gehen wir erst einmal da in den Ding hinten und schauen, ob's Loot gibt. Ah, Loot tut gut. Loot wichtig in dem Spiel. Das mag ich. Das mag ich, wenn's, oh, Scheiße, was hab ich gesagt? Ah, hier. Einfach schee, wenn sich Loot belohnend anfühlt. Gut gemacht. Los geht's. Öffentliche Verkehrsmittel. Schalte die Straßenbahn ein, um die Eisenhütten zu erreichen. Achievement. Automatisch aktiv. Herzlichen Dank. Ich glaub, drei kannst gleichzeitig aktiv han, wenn ich mich korrekt ans letzte Mal erinnere. Ich erinnere mich nimmer. Übrigens, Herr Balmano, alles Gute zum Geburtstag an deinen Hund. Und merci fürs Einkaufen. Dankeschön. Andrea schreibt, Horror, Oktober, let's go. Mir han schon mittendrin seit 2 Wochen. So, ich hab mir das ein bissel weniger horrormäßig vorgestellt. Ich hab mir gedacht, ja, ist ein leichter Einstieg, wird schon, ja genau. Kann mich noch sehr gut daran erinnern. Folge den Koordinaten zum Sprungpunkt, um die Mission fortzusetzen. 270 Meter geradeaus. Ja, kommen mir auch irgendwann einmal aus dem Scheißloch da raus, das tät mir ganz gut gefallen, um ehrlich zu sein, weil irgendwie da einfach nicht so schön. Das ist einfach nicht so schön. Da liegt was zum. Jetzt kann man mal was bauen. Was kann man bauen? Was könnten wir bauen? Kann man mal noch, lassen wir's einmal noch, wie es ist. Das machen wir situationsbedingt. Situationsbedingt. Was haben wir da? Bleiben Sie ruhig. Halt! Stopp! Bürger, tragen Sie Ihren Teil dazu bei. Bleiben Sie zu Hause. Das Leben anderer hängt von Ihnen ab. Ja, genau. Hab ich schon mal gehört. Hat ja richtig was gebracht. Ja. Wuselt man da so ein bissel durch. Was? Das ist schon gut. Kann ich natürlich nicht wissen, dass man da schon wieder speichern kann. Was haben wir da? Schon wieder ein Kern! Können wir jetzt upgraden, ne? Brenndauer-Upgrade, her mit dem Schund. Ah, alles Sachen, die han ich nicht gewusst, du. Das han ich nicht gewusst. Jetzt pass auf, Flockelwerfer. Da eine Herstellungsmenge. So, hier. Du hast eine Verbesserung erhalten. Schauen wir uns gleich mal an. Ah ja, jetzt werden zwei Fackelbrennstoffe hergestellt. Und wahrscheinlich kann ich ja zwei tragen. Seh ich das richtig? Dann gehen wir doch da mal an den komischen Automaten hin, der uns über den Herd pfeffert. Gibt's da keiner, oder was? Ne. Okay, ich muss das Objekt trotzdem noch zuerst aufbrauchen. Ja, dann stimmt aber die Beschreibung nicht ganz, gell? Na, find ich nicht gut. Find ich nicht gut. Find ich nicht gut. So, grüß Gott beinand. Da werden sie jetzt den erst nicht gleich wieder zugeben im Affenstall, oder? Ach Gott. Tut er so? Lass mich. Mal schon bei. Ja gut, das Sounddesign macht mich fertig. Verbrauch den einen, kriegst du zwei. So muss ich, ah, gut. Dann ist der eine noch als alt geflaggt. Das heißt, wir bauen uns jetzt da was. Ich tät vorschlagen, wir bauen uns da Schrotpatronen. Mit da haben wir nichts gefällt, dann nehmen wir den Bums da mit. Was da drin umeinander? 55 Energie in einer großen Kiste. Was bist du? Okay, 3 mal 55 Energie in der großen Kiste. Sag ich schon nichts mehr. Sag ich schon nichts mehr. Gehst du mal rüber da. Aber ich tu jetzt auch mal, was der Sprengi grad gesagt hat, weil das wissen wir nicht, ob's auch wirklich so ist. Aber jetzt schauen wir erst mal da rein. Ich platziere große Kisten, dann freut sich der Spieler und dann kriegt er nichts. Herzlichen Glückwunsch. Was haben wir da? Verbotene Gegenstände. Bürger! Ich schon wieder. Alle Pakete müssen einer gründlichen Inspektion unterzogen werden. Die Streitkräfte garantieren, nichts geht verloren. Überprüfen Sie vor der Übergabe des Pakets bei der Post, dass Sie keine verbotenen Gegenstände liefern. Was denn zum Beispiel? Überprüfen Sie die Liste mit verbotenen Substanzen und Gegenstände. Bin ich am Flughafen, oder was? Bin ich am Flughafen? So, zünd mal an jetzt! Ja. Piep, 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 piep. Ich krieg trotzdem bloß einen. Verdammt nochmal. Verdammte, verdammte Axt. Ezio. Naja, gut. Es ist, was es ist. So, lohnt sich das, dass man da ums Eck schaut? Weiß nicht, Diggi. Na, tut's nicht. Bin schon wieder grantig. Bin schon wieder saulästig. So. Here we go. Merci für den Hinweis, Herr Opa, gell? I've reached Sector A11, the steelworks. Proceeding to the dive point. Oh, wie? Ich schätze schwer, wir müssen da auf. Schaffen wir das heute? Weiß ich nicht. Was steht da? Wir wollen die Wahrheit. Samira schon auf der Spur. Was steht da? Wir fordern Freiheit. Telefonzellen, nix drin. Ja gut. Mal ein anderes Setting, haben wir mal draußen. Schaut aus, als hätt da jemand 480 Mal einen Mexiko-Filter eingeschaltet. Was haben wir hier? Das ist Poststation, hä? Die Bedrohung von außen zur Bearbeitung eingehender Pakete. Beschlagnahmen Sie Folgendes: Werkzeuge und alles, was als Waffe verwendet werden könnte. Sagst du zu denen zwei? Tabak oder ähnliche Produkte, Alkohol oder ähnliche Produkte, Fotografien oder Zeichnungen jeglicher Art. Medikamente und Kleidung sollten als Schmuggelware betrachtet und bei Entdeckung vernichtet werden. Okay. Loot. Stolper herin. Ich seh zumindest einmal kein Hirnbrei-Batzletten irgendwo umeinander liegen, wird schon nicht so schlimm werden jetzt da gleich. Auch noch was? Haben wir da noch was? Da, nein, da haben wir nichts. Ja, gut, passt. So ein Feuerball, Junge! Ja, was da wieder los ist. Das Ding, wenn nicht da war, hätt man gar nichts gesehen. Was steht denn da alles? Ja. Unterdrücker. Hilfe, Hilfe, ich werde unterdrückt. Ich hab noch keine neue Waffe nicht gefunden, aber ich schieß euch auch mit meiner alten Pistole ins Gesicht, Kinder. So, jetzt probieren wir, dass wir da eine zusammenhauen. Haben wir geschafft. Dass wir noch eine zusammenhauen. Haben wir geschafft. Jetzt tät ich natürlich gerne ausprobieren, was passiert, wenn wir beide gleich. Ja. Ist ja wurscht. Du, ist ja wurscht. Scheint nur einen Weg zu geben. So ähnlich stelle ich mir Berlin vor. Was, was, was? Wer, wo? Wo? Kannst du schon lange aufhören? Polizeisalbung drin. Wow! Du, für was schießen die dir in Kniescheiben? Das bringt anscheinend überhaupt nichts. Sei nicht immer gleich so grantig. Also Kniescheiben schießen, ich hab mir wenigstens. Halt, stopp. Können wir was bauen? Wir sollten was bauen. Was bauen wir? Ein Hüllensiegel. Was kostet ein Hüllensiegel? Das kostet gleich drei. Geh, nehmen wir ein kleines. Nehmen wir ein kleines. Das nehmen wir sofort her. Das nehmen wir mit und dann passt das schon wieder. Haben wir kurz erschrocken, nichts passiert. Hoppala, Entschuldigung. So einen stabilen Schleider haben, ja. Eine Schleider da immer gleich zwei, da, also gut, merke, aus den Scheißhaushaufen da kommen Scheißhausviecher aus. Sag, Mann, wieso kriegen die keinen Loot nicht, wenn ich die großen Kisten da zusammenhau? Ich war schon wieder, ich bin nur verarscht worden. Ich bin wieder nur trollt da. Wenn ich zum Laufen auch noch anfange, dann krieg ich aber einen Vogel. Das ist schon wieder. Was, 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 wo? Was? Bruder, was ist jetzt? Da pimmelt man mir gar nicht lang umeinander. Schluss mit der Scheiße. Und sagt da so viel. Herzlichen Dank, Spey. Das ist richtig nett. Und Loot fällt auch keiner aus. Kruzifix nochmal. Lass uns hier einen Schuss. Ja, lass einmal da Pistolenschuss drin sein, Kim. Nein, ich mag keine Energie, ich mag Pistolenschuss. Schrotflintenschuss, haben wir noch vier, das ist gut für uns. Was ist da los? Was ist los? Oh, das schaut gut aus. Das schaut gut aus. Schaut gut aus. Kannst du gleich wieder hinlegen? Jetzt schauen wir mal, was du so tust. Hab ich nämlich noch nicht so ganz aus. Ach, weißt was? Wieder mal einen Haufen übersehen. Mein Fehler. Mein Fehler! Ich hab einen Haufen schon gesehen. Haup. Da wieder ein Haufen. Überall, ich kann nicht auf den Haufen aufpassen. Kann ich nicht drauf aufpassen, wie viel Energie haben wir? 1700 schon wieder. Vielleicht sollten wir Pistolenschaden ein bisschen. Das schon. Pistolen aufpumpen, dass du so fix ist. Was haben wir da? Ah, das ist nett. Dankeschön, haben wir wieder bei 11. Sehr gut, sehr gut. Was ist da für ein komischer Batzen drunter? Aha. Okay. Dieser Mikroruckler bedeutet Stress. Ich weiß ganz genau, was is. Ich hör schon wieder irgendwas grunzen. Hängt irgendwo was an de Wänd, was ich schon wieder net seh. Was passiert denn eigentlich, wenn... Interessante Mechanik. Kennts mal mit da! Wer immer da jetzt gleich wieder daherstroicht. Hopp! Hopp, hopp, hopp! Wo? Shit. Oh no. Ach. Verdammt nochmal. Ganz schlecht. Bleiben wir mal auf dem Weg. Immer mal, da is ein Häufchen. Das is wichtig. Wo uns das da im Eck hinten so viel bringt. Mehrere so Dinge. Wenn ich so nah da hingeh, jetzt wart einmal. Wenn man das jetzt am Dümmern, geht das so weit? Ja gut, geht das so weit? Gute Info, dass es so weit geht. Schrotflintenmuni liegt da auch nicht so klar umeinander. Ja, danke auch. Danke, Loot-System. Herzlichen Glückwunsch, mir und alle Beteiligten. Meinst du, ob man da reinschießen kann und es explodiert was? Ja, wir werden sehen. Na, geh mal weg jetzt da von den Haufen. I have a very bad feeling about this. Alter, wenn das nicht nach Arena mit Stress schreit, dann weiß ich nicht, was nach Arena mit Stress schreit. Ich mag wissen, was da hinten is. Lass mich. Haha, drüber gehaut. Ich mag's wissen. Welcome to Loot Town. Und das Ding. Da is ein Arschloch! Da is ein Arschloch, wo Sachen rausgeschissen werden. Ich seh's, ich seh's, ganz genau seh ich's. Wenn da irgendwo Loot herin. Mehr mag ich gar nicht wissen. Lass mich in Ruhe. Komm. Geh mal mit da, komm. Geh mal mit da. Na! Outplayed, bitch! Wir haben nur noch vier Schuss. Ah! Nicht gut! Nicht gut! Ah! Ganz schlecht, ganz schlecht! Ganz miserabel schlecht! Aber ich hab noch Schrotflinten. Okay, ist ihm scheißegal. Bäh! Du Fettsau! So, in dir versenken wir mir jetzt erstmal. Wie wären wir jetzt da am gscheitern? Ich muss die irgendwie ins Feuer locken. Geh mal her da, komm. Geh mal her zu mir. Geh mal her zu mir. Komm. Ah, den Panikschuss, den hätten wir uns sparen können, ich versteh's schon, aber ich mein, das ist vielleicht sowas wie ein Boss. Ganz schlecht, ganz schlecht. Wir stehen ganz schlecht da. Ganz schlecht stehen wir da. Zündsiegel brauch ich nicht, Munition brauch ich. Tu mir Muni her. Tu mir Muni her jetzt. Ganz schlecht. Fettsack. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Den haben wir noch gar nicht gesehen. Hat ein bissel tanky ausgeschaut. Was Feuer gesagt. Oder irgendein behinderter Haufen. Kiste, Kiste. Ja. Easy. Was ist das? I can handle myself, thanks. How Hope it's a fucking cyanide girl. Need to have some from time to time. Irgendwann der Schmerz geht weiter, hilft net. Von die Mikroruckler hab ich im Test gelesen. Ich merk's schon aa ab und zu, so is es net, gell? Was drin? Die Autos is aa gern einmal was drin. Musi wird more intense. Ja, schauen wir mal. Scheint, als wär das da dahinter, hä? Das komische Loch, soll ich das von da sehen? Nein. Ja. Was soll denn eigentlich die Musi? Was soll denn das Glockenspiel? Jetzt, ach komm, warum denn schon wieder so ein Mistloch? Ja, irgends finsteres Loch. Normalerweise bin ich der Erste, der drin ist, aber da nicht! Ah. Was ist da? Gibt's da was? So. So, nix drin. Wow. Entschuldigung, aber das ist das Letzte. Das ist das Letzte. Zwei große Kisten und nix drin. Ich kotz gleich. Ja. Was genau hat mir das jetzt geholfen? Was? Was hat mir das geholfen? Das fragt man sich immer, was hat das geholfen? Deswegen soll jetzt was passieren? Oder bin ich blöd? Ich glaub, ich bin blöd. Blöd, blind, bissel was von alles. Was hat denn das jetzt da? Muss anscheinend zwei sein. Anscheinend müssen wir zwei solche Dinger finden. Und das andere ist da oben. Wie soll ich denn da raufkommen? Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Ja. Ja, woran hat's gelegen? Das fragt man sich dann immer, woran hat's gelegen? Kann ich da irgendwo auf? Was überseh ich denn schon wieder in meiner Blind und Dummheit? Okay. So. Hier sind wir nun. Was tun wir jetzt da? Werd ich mich wahrscheinlich aufheben lassen müssen oder irgend so ein Scheiß, ne? Ah ja. Kriegen wir. Ja, und jetzt? Ah, Kantenmaler war am Start, das ist wichtig. Gut old Kantenmaler. Kruzifix, das sind schon so abgefuckte Settings da überall, dass ich's Kotzen krieg. Muss das immer so finster sein? Na. Wart einmal. Geht die Tür auf? Nein, da ist kein Boden. Dann halt nicht. Dann halt nicht! Der Mister McDolly, moin, moin zurück. Hirschi, hab ich dich übersehen, hab ich die Ehre. Wann hauen wir das gelbe Tor ein? Hirschi, gute Frage. Ich fürcht, da werden wir nimmer zurückkommen. Der Zug ist abgefahren. Jetzt mach ich dann keine Kisten mehr aufmachen, wenn nix drin ist. Ja, ich möcht aber auch hoffen. Merci. So, tüdel, tüdel, bissel tüdeln. Haben wir hier ein bisschen Getüdel? Was? Wieso sagt... Oh, haben wir jetzt wieder so komische Erscheinungen wie beim ersten? Wo sind wir? Ist da was drin? Tatsache. Ja, oh. Brother. Is this Ground Zero? Martin, gute Frage. Durchaus möglich. Es geht noch net. Ah ja. Sicherung finden. Hoppala, was hab ich jetzt da? Wie is denn unser Gesundheitszustand? Der is grün. Ich mag jetzt da eigentlich noch nix verbrauchen. Da kann ma auch schon wieder so rundum laufen. Das is immer das Gleiche. Das is immer das Gleiche, aber das is mir wurscht, weil da oben is was Grüns. Das is gut für uns. Aber zuerst nehmen ma noch Loot mit. Sehr schön. Oh, das tun ma auch noch schnell. Ja. Und die Bumsbude auf da. Is da was drin? Is da was drin? So, krieg ich jetzt wieder auf die Fresse, wenn... Da hinten. Das stinkt dermaßen nach Boss. Aber es war noch ein bissel früh für den nächsten Boss. Ich frag mich jetzt bloß, wenn ich das da herin loot, wenn ich dann wieder rausgehe, krieg ich dann wieder auf die Fresse von irgendwas? Gehen wir zuerst in das Grüne oder gehen wir zuerst nicht? Gehen wir einfach dann Treppen auf, das kriegen wir schon. Außer der Boss kommt von der Treppen runter. Dann hab ich ein Problem. Da is ein Haufen Zeug. Is mir wurscht, ob wir das Klumpen jetzt einzeln zusammenhauen oder nicht. Haben wir nicht so. So, wir haben ja gestafft bis um hier. Haben wir nur einen brennenden Teufel? Einen brennenden Teufel haben wir auch keinen mehr. Fuck off. Wird schon nix fein. Wird schon nix fein, oder? Wird schon nix fein. Wird schon nix, wird schon nix fein. Gehen wir mal da grün. Grün is gut. Kann ma da einmal schnell speichern. Das war eine geschmeidige Ansage, war das. Was is denn das schon wieder? Haben wir schon mal gesehen, ich weiß bloß nicht mehr, was es war. Ein Beatmungsgerät für den Raum, keine Ahnung. Na, servus. Oh no. Ich wiederhole, Umgebung und Artdesign und Grafik und alles ist wirklich, wirklich gescheit gut. Richtig stark. The place is heavily affected by the oddities. I will need counter-gravity traversal equipment to reach it. Finde Gegengravitationsfortbewegungsausrüstung. I reached the factory in Sector B1 and located the time rift. It is beyond my reach. I need to equip myself adequately before I can continue. There is an outpost set up nearby by those who came here before me. It is located in the main control room. You might be able to find a solution. Something that will allow me to reach the dive point and proceed with the extraction. Such is our calling. Eine tragbare Brandbombe, die sich an Oberflächen festsetzen kann, wird durch Bewegungserkennung. Aha! Neues Spielzeug, oder was? Selten habe ich jemanden so voller Badassness Granaten aufklaben sehen. Halte den gedrückt, um mit einer Pyromine zu zielen. Lass ihn los, um ihn auszuwerfen. Pyrominen sind tragbare Brandminen. Das heißt, ich kann mich da so hinkacken. Oh, die Hand is gut, is gut. Lass los, um die Pyromine auszuwerfen. Haben wir schon gehabt. Pyrominen können sich sowohl an Oberflächen als auch an Feinden festsetzen. Sie werden durch Bewegung ausgelöst. Eine bereits platzierte Pyromine kann eingesammelt und wieder ausgeworfen werden. Das war die Information, nach der ich gesucht hab. Sehr gut, sehr gut. Schauen wir mal. Da, kann man das Ding, Hammer, Schwert, Pyromine. Was kann denn das so? Explosionsgröße. Da können wir nix mehr ausbauen. Fackel auch nicht, da auch nicht. Da hätt ich gern nochmal Schaden. Und ich glaub, dass ich da nochmal sparen werd auf 6300. Das kostet wieder kerne, das Ding. Schrotflinten-Damage, was kriegen mer? Mehrer Schaden, 10. Das sin aa widder net emal 10 Prozent. Doch, das sin über 10 Prozent. Das sin, wie viel Prozent sin's dann? 12. 10, 15, oder mit de Pistolen schießt mer definitiv am öftersten. Ob das das ganze Spiel lang so bleibt, ist die Frage. Das ist die Frage, das weiß ich nicht. Mittlerweile, oh, jetzt sin mer aa schon weit genug, dass mer da weiter ausbauen können. Wennst die Codes wieder brauchst, sag was. Ja, aber geil, das ist tatsächlich was, was ich eventuell dann langsam anfordere, weil da sparen mer uns einfach ein bissel Playtime. Falls mer mir da irgendwo irgendwelche Codes haben. Oh, wollt ich jetzt irgendwas? Wart einmal, Schrotpatronen, nein, brauchen mer nix. Schwert haben mer, keine Ahnung was, wird schon passen. Fackel haben mer ausbaut, unsere Energie, die sparen mer uns für das nächste Pistolen-Upgrade. Haben mer da noch? Pistolenmunition, da haben mer wirklich gestopft voll. Halt, stopp, Kamera verkaufen. Bitte einmal die Kamera verkaufen. Schrotpistole, Kamera, wertvoll, verkaufen. Easy going. Bei 4,3. Was kostet's? Schon wieder vergessen. 6,3. Also 2000 noch. Beim nächsten Speicherpunkt, es liegt eh relativ viel Energie rum, könnten wir's haben. Warum das Ding da zu ist, wissen wir nicht. Vielleicht können mer da später noch irgendwie rein. Und die Frage, ob mer den da noch brauchen, aber da hat's letztes Mal geheißen, Items, deren Verwendung dann nicht mehr gegeben ist, die verschwinden dann. Sicherungen am Tisch. Was, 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 was? Oh, ja, tatsächlich. Dankeschön. Micky, Dankeschön. Die hätt ich eiskalt übersehen. Das heißt, beim Zurückgehen Sicherung rein und dann gibt's sowieso Stress. Aber jetzt schauen mer erst einmal da mal an, was auch immer das da ist. Ich hab eine grobe Vorstellung, was es ist. Haben mer die Sicherung jetzt da dabei? Ja, was kostet eine Pyromine zum Bauen? Drei sichere Dinger. Höhlensiegel haben mer zwei kleine, die klangen fürs Erste. Schrotpatronen. Kriegen mer zwei Stück, wenn mer die so bauen. Dann haben mer da voll. Da bau ich lieber Pistolenmunition. Das sag ich dir, wie's ist. Da haben mer nämlich aa Pistolenmunition. Damit mer da ein bissel frei werden und mer bauen noch eine Pyromine. Schaffe Platz. Ach, mir können da immer bloß eine nehmen. Ja, gut. Max, was los! Ich bin aus Österreich. Da mein ich einer Bayerin. Wo sind die Österreicher? Rein in den Chat. Merci dir, Kuss auf die Nuss. Nemesis, die hab ich auch komplett übersehen. Ich hoff, du bist noch da. Hallo, du Lichtgestalt, freu mich, dich wiederzusehen. Also, ich bin vieles, aber keine Lichtgestalt. Hätt ich jetzt gesagt gehabt. Ja gut, da schauen mer eigentlich gut aus. Und beim nächsten Mal. Oh, der war noch wichtig. Scheiße, der war wichtig anstatt der Steuerung. Kruzifix. Nur 2, oh, PS, Sprengi hat recht, nur 2 Euro aus Österreich klingt unplausibel. Ich hab gehört, bei euch wächst das Geld am Dach. Ja, jetzt speichern mer mal und dann schauen mer uns die Bude da einmal an. Schauen mer uns die Bude da einmal an, was das kann. Stinkt nach neuer Mechanik. Was ist das? Lego-Boden. Wieder. Dann müssen mer erst. Finde Gegengravitationsfortbewegungsrüstung. Tolle Sprache! Ich liebe Deutsch! Na gut, da werden mer wahrscheinlich erst zurück müssen und diese Dings finden. Max, Schluss jetzt! Fix, merci dir. Oh, Stampfi? Guter Punkt, Sprengi, haben mer, ja. Stampfi ist nicht. Aber ich hab das Gefühl, ich trau mich ohne Feuer nicht gehen. Aber mir haben die Mine dabei. Zur Not schmeißt mer die Mine ins Gesicht. So, was tun mer da damit? Weil ich weiß ganz genau, was jetzt passiert, wenn mer da rausgehen. Da gibt's einmal überhaupt gar keine Reide nicht mehr. Wissen mer alle, was passiert, wenn ich da jetzt wieder zurück rausgeh. So, wo hat die Sicherung eingehört? Wo hat die Sicherung gleich wieder eingehört? War das in dem Rundlauf? Auf alle Fälle gibt's jetzt keine Suche, ich weiß ganz genau, wie's ist. Da, wie viel Schuss haben mer? 6, 17. Ja gut, da werden mer den ersten paar holen. Ja. Ah ja. Haben mer schon. Damit haben mer auch wieder einen Dingsplatz. Nein, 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 nein. Nichts wird dem Zufall überlassen. Nichts. Mir holen uns also eine Feuerkapsel. Wenn's schon nix kostet. Wenn's schon nix kostet, ah! Move, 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 move. Max, es herrscht Donation-Verbot während dem Spiel. Schluss damit! So, das Ding nehmen mer mit. Oh, music is getting intense. Music is getting intense, bitches. So. Los geht's. Stream kurz kaputt gewesen, geht schon wieder. Mal langsam speichern. Ich hab vorher schon gespeichert, ich hätt jetzt eigentlich nimmer speichern müssen. So. Was ist denn das? Der Darth Yoda experience grad zum ersten Mal Chat-Werbung. Welcome to YouTube 2025. So, Hirnbrei-Batzletten. So nicht! Das war dumm. Waren wir wieder mal zu greedy. Woo! Ja, Bruder, was mach ich mit dir? Der hat wieder die Rüstung, ich weiß nicht, wo ich hinschießen soll. Ich weiß nicht, wo ich hinschießen soll. Oh shit, mir haben eingesperrt da. Oh shit. Ich weiß nicht, wo ich hinschießen soll. Ich verpiss mich einfach. Ich lauf einfach mal. Können wir ihm Granaten ins Gesicht werfen? Ich weiß es auch nicht! Haben wir's jetzt mit dir? Ja gut, es kann ja nicht sein, dass die Viecher bloß mit einer Mine zum Killen sind. Jetzt hab ich keine mehr. Im Zweifel in Kopf, das hat nicht funktioniert, der hat überall Rüstung dran gehabt. Das wird's wahrscheinlich nicht gescheit. Also, ich bin mir auch nicht sicher, ob ich's gescheit gesehen hab, aber was weiß ich, was ist. Ah, der hat jetzt viel gekostet. Ah, der hat jetzt viel gekostet. Unangenehm. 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 Blinken ist immer schlecht. Blinken ist jetzt, wenn da noch einer kommt, dann haben wir ein Problem. Mine herstellen. Mine ist gescheiter. Das Ding nehmen wir auch gleich hier. So. So, zwei, hier noch einen, hier noch einen. Meilenweit daneben geschossen. Wieso zur Hölle die Kugel getroffen hat, weiß kein Mensch. Weiß wahrscheinlich nicht einmal selber. Okay. Hast du mir kaputt gestiegen, den ganzen Bums. So, sobald die Pistole grün blinkt, bin ich drauf. Woo! God damn it! Gib mir Pistolenmunition, ich hab keinen Schuss mehr! Ah! Was ist da los? Schluss jetzt! Hey, IHC, der Birger! Warum heißt „Durch das, dusch das, dusch das“ und nicht „Dusch dich“? Ja, die waren in einer diversen Zeit schon meilenweit voraus, da haben wir noch gar keine Ahnung gehabt. Gar keine, hinten und vorne nicht. Also, ja, du bist hie, gell? Ja, ich möcht mich nur drauf verlassen können. So, wir haben noch zwei Schuss für Pistole, das ist echt schlecht. Das ist wirklich schlecht. Windel wo? Ja, stimmt eigentlich. Warum hab ich keine Windel am Kopf? Kaufen wir jetzt eine Bageltener Lady. Weiß ich net, was soll ich machen? So. Mit zwo Schuss kemmen mer halt net weit. Das is, oh no. Das is wieder so a Arschloch. Her mit dem. So, wo kann ich dem jetzt hinschießen? Der hat überall Stach in seinem linken Arm. Is das dei Ernst? Was hammer da? Was hammer da? Der steht aa auf. Den krieg ich mit zwo Pistolenschuss down, aber der ganze Rest da herin, ich mag so, der steht aa auf. Den hammer jetzt da am Dümmern. Oh, da hinten is noch so. Das müssen mer jetzt einfach probieren. Oh shit, Alter. Lass doch das Ding stehen! Bruder, ich hab kaa Munition mehr. Oh shit. Ja, und jetzt kann ich mir trotzdem das Ding hinhauen, oder was? Nein! Nein! Oh, jetzt hammer halt gefickt, gell? Oh no. Bruder, was dät man da drin? Ja, das war abzusehen. Wie dät man das? Wie dät man das? Greislige Stell. Greislige Stell. Aber gut, kemmen mir schon durch. Da kemmen mir schon durch! Da hinten war en Kist. Raging? Okay, Beine, da hammer noch weit entfernt. Vermutlich mit Munition. Ich frag mich, wo mir die ganzen Schuss hingepfeffert haben. Das nächste Problem is, dass mer mir mit der kleinen Heilung bald nimmer. Uns hat der erste Gegner so viel gekost. Den müssen mer jetzt anders umbringen. Den müssen mer jetzt anders umbringen. Das hilft uns. Ja, du holst wieder drei Schuss aus. Du holst wieder drei Schuss aus. So, da steht der andere Stachelbeermann auf, glaub ich. So, wir haben den, den müssen wir mit der Dings dann, das. Ja, das is schon mal Welten besser gelaufen. Vor allem, da fällt dann einmal irgendwo Loot aus. So, er is net, aber er da hinten. Ich brauch aber die Munition für diese Idioten. Jetzt duckt er sich! Ich muss Munition sparen, das hilft nicht. Es hilft nicht, ich muss die Munition. Jetzt haben wir wieder bloß noch vier Schuss. Das is einfach schlecht. Das is einfach schlecht. Also der Fette da hinten. Der Fette da hinten steht auf, wenn wir mir den Schrank angelangen, gell? Ja, halt, stopp, das. Hä? Moment! Falsche Richtung. Warum? Da aa net rum. Bescheuert. Na, da, passt schon. So. Jetzt, wie verhalten mer uns da? Wie verhalten mer uns da? Mir kriegen mol den Fett, der Fette darf nicht. Der Fette. Nehmen mer erst mol des Ding. Der Fette darf auf keinen Fall a andere Leichen zuzeln. Auf keinen Fall. Hier, des hilft nur Mine drauf, Schrotflinten reinballern. Stealth-Mode möglich. Des kenne mer schon ausprobieren, aber mir kriegen, die stehen ja alle auf. Da liegt, nein, da warten die alle. Da steht einer auf, ich hab bloß noch en Pistolenschuss. Der steht auf. Er steht auf. Er da hinten steht auf. Die krieg ich nie, wie soll ich denn die mit der Pimmelmunition da down kriegen? Er steht Gott sei Dank net auf. Aber der Fette und er da hinten is das größte Problem. Und vor allem, wenn die da an die Leichen vorbeigingen und die Dinger, die das probieren. Stealth is optional, das is grundsätzlich richtig. So, sobald ich den Schrank angelang, steht er auf. Das is die Frage, wenn ich einfach da ummigeh, stehen dann alle auf. Wenn alle aufstehen, dann haben wir sowieso wieder tot. Das kannst vergessen. Ich kann versuchen, ich komm ja aa net aussehen. Ui, was is denn das? Die helfen mir en Scheißdreck, mit der Energiebahn kann ich net schießen! Und er steht auf. Oh, Schrotflinten und die. Kannt was probieren jetzt mal. Probier jetzt, hä? Okay, den einer Hit, den einer Hit lass ich durchgehen. Den muss ich essen, den muss ich nehmen. Jetzt is die Frage, ganz schlecht, Alter, der lebt halt aa da. Ja, toll. Soll ich mit der, gut, da kann ich mir e zweite Mine bauen. Da kann ich mir e zweite Mine bauen. So, mir bicken jetzt dem fetten Idioten, bicken mir einfach sofort e Pyromine ans Maul. Zur Not machen wir den Bodenbrenner. Der Bodenbrenner, lebst du? Nein, du lebst net. Wo is e gute Posi für den Bodenbrenner? Nirgends so wirklich eigentlich. Die sind alle meilenweit auseinander, die Pisser. Aber wenn, dann zünden wir em da hinten mit an, weil das der mit die Stacheln is. Mine auf den Fetten vorm Schrank. Nehmen wir den Fetten. Nehmen wir den Fetten, das is gut durchdacht, glaub ich. So, Fettsack. Aufwerfen, Bälle. Gut, jetzt muss er halt nur noch aufstehen, gell? Was ich dir da sag? Den ersten Schuss hab ich frei, hat's geheißen. So schwer war er net gewesen, aber wissen muss er's halt. So, jetzt is die Frage, ob wir die da gleich verbrennen oder nachher. Mine oder Schrotpatron? Mine. Mit der haben wir eventuell mehr Glück, mehr net zum Treffen und dann haben wir das Feuerding auch noch. Probieren wir's. Weg mit dem Kistel. Ich weiß ganz genau, dass die alle aufstehen, wenn ich wieder komm. Da brauchen wir uns einmal nicht hinunter tun. Aber Loot war langsam einmal. Also, vorausgesetzt, da herin kommt jetzt nicht wieder acht Viecher. Hallo? Ja! Dass man da etwa ins Kreuz einschießt. So, jetzt halt. Was ist denn das? Ein Platz im Inventar. Bist du vollkommen bescheuert, oder was? Muss doch eigentlich ja irgendwas finden, oder nicht? Der Mann des Volkes. Lest ma mal kurz. Es tut gut, tut den Nerven gut, das ist schön. 19. September 1981. Endlich konnte ich Gabriel Barika erreichen. Ich musste den Mitarbeitern seines engsten Umfelds beweisen, dass ich tatsächlich ein Journalist und kein Spitzel oder Geheimdienstler bin. Ich brauche mehr als 2 Stunden, um sie zu überzeugen. Kein Wunder. Für sie ist Barika mehr als nur ein Schichtleiter, sie behandeln ihn als ihren Anführer. Jemand, der ihre Bedürfnisse vertritt und ihre Stimme hörbar macht. Ich gebe zu, seine Ausstrahlung ist geradezu bedrohlich. Es weckt in einem den Wunsch, zuzuhören. Hä? Hat der Adi im Stahlwerk gearbeitet, oder was? Angeblich erlaubten ihm die Behörden mehrmals, die Quarantäne zu verlassen, doch er weigerte sich jedes Mal. Er zog es vor, bei den Seinen zu bleiben. Mutig? Vielleicht, aber wenn er das Angebot angenommen hätte, wäre er auf dem Heimweg wahrscheinlich in einen Unfall verwickelt gewesen. Ich verstehe. Mit dem Bums Parade da jetzt zu. Wart einmal, was hammer da? Hammer noch was? Das müssen wir jetzt aber irgendwie regeln, jetzt wart einmal. Das müssen wir jetzt irgendwie regeln. Müssen wir da wieder rauskommen, ohne dass wir 25 Mal sterben. Ist das. Hammer. Wenn ich durchgehe, komm ich nimmer rein, möglicherweise. Und das ist halt jetzt extrem dumm, gell? Dass er die Munition nicht direkt ins Ding einlagert. Was tun wir jetzt da? Und man kann's nur löschen. Ich muss jetzt den einen Schrotflintenschuss löschen. Er wird nicht helfen. Ich muss ihn löschen. Ja, ich muss ihn löschen. Oder schmeißen wir das Ding weg. Ah, Herr Wulfried, ich hab schon gesehen, dass 9:45 ist, mir scheißegal. Smashen Sie den Like-Button, dann spielen wir länger. Hilft jetzt nicht. Spiel ist noch genauso gut wie vorher, es wird immer besser. Es wird einfach immer besser. Hilft nicht, das muss ich jetzt tun. Learn it the hard way. Pistolenmun her. Weißt du, jetzt liegen da. Wie geht denn das? So wollen wir's weg. Ja, gut, passt schon. Ja, gut, den einen Schuss hat keiner gesehen. Das ist der, den wir durch den Bonus gekriegt haben. So, raus hier. Was ist da? Ich weiß nicht, ob wir da nochmal hinkommen, aber der ist gut weiter. Der ist gut weiter. Der ist gut weiter. So. Something's wrong. Ja, bitte, bitte. Moment, Pro-Gamer-Trick, nur eine zusammenhauen können. Ja, bis nix, komm, Munition, Munition bis dahin, bitte. Schieb dir deine Energie sonst wo hin! Oh, da ist er auch nur hier im Breibatzletten! Kruzifix! Was, wo, wo? Wo ist da noch einer? Den haben wir schon. Wo ist der nächste? Wo ist der zweite? Wo ist er? Ich hör dich doch grunzen, du Mistviech, du Kreisligs. Stell dir doch Mun her. Ja, wenn ich welche find, ich mag ja meine Ressourcen nicht verpimmeln. Die werden wir weg tun müssen. Da wird ja denen schon irgendwas sein, hä? Was ich, ja, ja, was ich schon. Ah! Ich krieg einfach keinen Schaden hier. Ja, und gut. Oh, da ist auch noch was schon. Gehen wir mal schnell durch die grüne Tür, nicht, dass das ein Speicherplatz ist und ich da schon wieder keine Ahnung, wo umeinander pimmel. Da ist irgendwo Loot, ich seh's durch die Wand durch. Also, sehr gut. Was, grüne Tür, machen wir irgendwas Gutes jetzt da. Oder komm ich da in dieselbe Scheiß? Fuck off. Fuck off that. Ich werd die Leichen allesamt noch 25 Mal anschauen. Ich will überhaupt keinen Ton nicht hören. Wo ist denn da? Da stimmt doch schon wieder irgendwas nicht. Was ist da? Oh. Wie gesagt, ich krieg einfach keinen Schaden mehr. Passt schon, passt schon. So, zwo Pistolenschuss hammer noch, da hammer noch halbe da hinten geschaut. Ja, wart emal, vielleicht ist da aber da der Speicherpunkt. Gibt's mir endlich einen Speicherpunkt? Gibt's mir endlich einen Speicherpunkt? Ah! Ja! Ah! Medipack! Ja, kannst in den Huren einschmieren, du Huren. Waren wir da schon, waren wir da noch nicht? Ist das Backtracking, ist das, wo sind wir? Halleluja. Halleluja! Scheiße. Ich kann mich nur wiederholen, ich weiß nicht, wann ich das letzte Mal bei so einer Art Spiel so viel Spaß gehabt hab und gleichzeitig so viel Panik, gleichzeitig nicht einfach nur dumm ballern, sondern nachdenken hab müssen und, und, und. Ich liebe es. Geilster Scheiße. Na, mir geht noch, na, gib mir halt das für mehr Bum Bum. Ich möcht mehr Bum Bum. Jetzt gib mir halt Bum Bum. Ah, da müssen wir nochmal da oben. Es hilft nicht. Haben wir da noch was drin, was wir brauchen? Ja! Nehmen wir mit. Easy. So, dann gehen wir da her. Verkaufen, Hüllensiegel, Energiebank, wertvoll. Ja, da ist! Da sind Punkte! Da sind die Punkte! Easy going. Gerade ist mir eingefallen, ich weiß eh, wieso gehen da wieder weg? So. Schwert! Eine! So, was kann man uns noch kaufen? Nachladegeschwindigkeit. Na, die ist eigentlich vollkommen in Ordnung. Da noch irgendwas? Stabilität, Aufladetempo für die Schrotflinten. Nehmen wir auch noch mit. Das hab ich jetzt schon ein paar Mal zugeschaut, wie ich mit der Schrotflinten da stehe wie ein Behinderter und schau eine Viertelstunde lang, bis der Schuss auflädt. Das ist nichts für mich. Haben wir schon wieder da. Oh, Boys! We are back. Nein, sind wir überhaupt nicht. Aber es geht, es geht. Ein bissel Pistolenmun kann man brauchen. Weißt du, was ich da jetzt sag? Da bauen wir mir jetzt das da. Stehen wir auch wieder besser da. Dann sind wir zwar da so gut wie voll, aber wir gehen sofort nochmal da runter. Wir gehen sofort nochmal da runter, die alternative Route. Wo wir da unten gesehen haben. Die hat zwar noch, warte, ich muss ganz kurz was schauen. Hüllensiegel Mittel. Weißt du was? Tschüss, tschüss. So. Mit dem kleinen Pimmelsiegel da geht sowieso nix. Easy! Goldi! Ja, ich bin schon wieder komplett übersehen. Ich war leicht konzentriert. Kuss auf die Nuss. So, auf in die Nachschau-Squad. Christian Hannover. Hashtag auf der Unterhose. Hashtag Hosen auf dem Kopf. Heut nicht. Heut hab ich nur Pro Gaming gesehen. Wobei, heut haben wir mal gestorben. Weißt, in denen Spiele, da darf man auch mal sterben. Das, glaub ich, sind berechtigte Tode. Berechtigte Tode. Was ist denn das da eigentlich? Waren wir da? Da waren wir noch nicht, oder? Ihr seid schön da herin, ja. Langsam rein. Da vielleicht irgendwo Munition oder so herin. Ja, da schaut's so gut aus. Holst du mal den her? Holst du mal den her? Ja, Energie nehm ich her, tu die nicht rein. Sonst noch was herin? Mit Sicherheit ein Zettel. Achtung an alle Einsatzleiter, die Spannungen zwischen unseren Streitkräften und den Arbeitern werden größer. Kommen Sie daher den folgenden Forderungen der Arbeiter nach. Ermöglichen Sie dem Bürger Barücke den Zugang unter den Hauptofen für die Suche nach Vermissten. Erlauben Sie ihm zwei Begleitpersonen. Behalten Sie den oben genannten Bürger im Blick, lassen Sie ihn nicht aus den Augen. Notiz: Wir können uns keinen Aufstand leisten und müssen einlenken. Wir sind auf Ihrer Seite, wir wollen Ihr Wohl. Geheimdienstoffizier Marcin Zela. Also das ist ja auch die Person, die wir mir suchen, von der wir da die ganze Zeit lesen. Wird schon so ein bissel sein Grund haben, warum wir mir den suchen, wenn er da irgendwelche Sonderzugänge hat. Was wir da jetzt. Schäbert da. Schnauze mit deiner Schäberei. Ich seh kein Hirnbreibatz nicht, also mag ich auch nix hören. Was ist da drin? Ich hör's bis daher, dass da ein Stress drin ist. Leck mir am Arsch. Das Ding können wir uns wieder holen. Allerdings schaut's nur nach Stress aus. Wie viel Mun haben wir? Nachladen. So. Ansage ans Sahnezelt! Das, was übrig geblieben ist, ich hab immer noch eine Schrotflinten. Und ich schieß dir in deine hässliche Kackfresse, wenn's pressiert. Was ist da hinten? Ach, da könne mer die kleine Explodierboinker lassen, oder? Da hinten liegt ein Haufen Loot. Ich seh die Trap bis daher. Diese Trap, die seh ich bis hierhin. Und Abflug. Nein! Alles für den Arsch! Diese scheiß Band! Diese Dreckspanzerviecher. Sie fix! Mir wieder überhaupt net rentiert. So, jetzt is die Frage, ob ich da reingeh. Ohne Feuerding, aber ja, da brauchen wir einen Schlüssel, ne, gell? Der reinste Schwang. Okay. Bis dann. Haben wir noch da hinten. Loot, Tüte, Güte. Oh, was is denn da? Waren wir da schon? Bin ein bissel verwirrt. Was haben wir da? Nax, merci. Opa, Ansage. Du musst mal zu Hodor rein, ja? Jetzt noch net, da müssen wir jetzt einen Schlüssel finden. Opa, ich brauch Ansage. 5 Nase hab ich schon probiert, geistig. Bring ich. Das is halt von einer Scheißhausletten in die andere. Waren wir da schon? Okay, tschüss. Der Opa is nimmer da. Ich bin lost. Wo wollt ich eigentlich überhaupt net hin? Was is, wir haben jetzt noch vier Schuss da, fünf Schuss da, Granaten. Das Feuerding braucht man. Feuerding braucht man unbedingt. Ohne Feuerding geh ich da unten net rein. Und manchmal komm ich halt auch wieder schlechter raus, wie ich reingegangen bin. Das is nix. Das is nix. Oh, hoppla, Entschuldigung. Das is mehr, das Ding rein. Ja. Gib den Bums. Den Bums, Höhlensiegel klein. Hoppla. Der hat uns nämlich einmal geprügelt. Stopfen wir uns das rein, das passt. Hier speichern, jawohl. Oh, der Opa is doch da. Wart. Zeig's dir gleich nochmal. Da is unten so ein Tier. Aber lass, wart einmal noch, wart einmal noch. Ich hab das Gefühl, dass wir in dem Durchgang wahrscheinlich diesen Code da dafür finden oder vielleicht da unten drin. Jetzt gehen wir mal noch so. Die zwei Gebiete machen wir. Da schauen wir durch und wenn wir's finden, super, dann 364. Paramorphose. Ah, lass ich durchgehen, lass ich durchgehen. Hab ich zu spät gesagt jetzt. Falls 364 überhaupt stimmt. Braucht noch? Da hinten waren wir noch net. Da haben wir die anderen Typen haben wir schon erschossen, so, da waren wir noch net. So, was is hier los? Was is da herin los? Da is schon wieder Stress ohne Ende. Das kann ich sehen. Was war das jetzt? Was ist denn da so? Ich kann nicht sehen, ich kann nur hören. So, wie viele Schuss haben wir jetzt? Hallo? War Kern drin, hat sich schon rentiert. Aber wie hätt man den da schießen sollen? Normal sind die Dinger irgendwie so platziert, dass man se so da schießen kann. Jetzt schon ein paar Mal aufgefallen, hätt man das von draußen da sollen. Keine Ahnung. Keine Ahnung, du. Da durchschießen können. Ja, gut. Scheiße. Ja, gut. Es ist, was es ist, aber der Kern war's wert. Wow! Nein, nicht du schon wieder! Fuck are you, eh? Bitch. Hoffentlich muss ich da nimmer rein. Nachher so, ah, schnell, geh durch die kleine Tür, geh durch die kleine Tür! Dann steht er da und schleudert sich einen auf meine Dummheit. Was war das? Was war denn das jetzt für ein Schäbre? Mittlerweile war ich ja ganz dankbar um einen Tipp, wie man diese Rüstungstypen umbringt. Jetzt pass auf, den schauen wir uns jetzt da am Boden einmal an. Weil's das nicht gibt. Nirgendswo kannst du denen was tun, wo die diese Stachelscheiße da. Muss ich dem dann in die Arme schießen, oder was ist denn mit dem? Oder einfach im Bauch, oder was? Temporäres Pro-Gaming, danke, Staudi. Temporär? Ja, da haben die 5 Pro-Gamer-Sekunden gekickt. Code 364. Leute, dankeschön fürs Nachschauen. Wo hätt's den Code geben zum Finden? Wahrscheinlich auf irgendeinem Zettel da drin. Dankeschön. Ich weiß ja nicht mehr, was da überhaupt ist. Das muss ja nichts Gutes heißen. Da war ein Riot Shield. Das kann man brauchen. Tu mir du ganz langsam da, gell? Die Frage, bringt's das, den zum Killen? Stealth ist optional, hat's geheißen. Noch mehr los. Los. Nur die Ruhe. Interessant, wie wir auf einmal zum Munitionssparen anfangen und Viecher stehen lassen und so. Ich warne dich, du mit den Stacheln gehst mir voll auf den Sack, gell? Oh, da wird, da ist, da wird. Nicht sprinten. Gehen wir mal da rein. Was ist los? So, da hinten rennt der little Fettsack. Little Fettsack. Ey, mach halt bitte das Licht an, Mann. Wir können unser... Ah, den Kern müssen wir... Wo hab ich jetzt das Ding zusammengebaut? Oh. Da noch einer. Da noch einer. Ich möcht nur wissen, ob da noch einer ist. Da hinten war eine kleine Tür, durch die könnt ich mich auch verpissen. Aber der dicke Mann hat Loot. Da lassen wir ihn einmal. Muss mer nochmal da schön brav. Oh mein Gott, Alter. Was ist denn jetzt los? Was haben wir jetzt? Hat auch nicht recht gesagt. Brauchen wir wieder das Ding. Dann mag ich eigentlich jetzt da nicht nochmal einen Code, weil das scheint mir. Super, jetzt hab ich wieder keine Pistolenmunition. Ah, herzlichen Glückwunsch. Fuck, und ich kann's wieder nicht nehmen! Gut, dann killen wir jetzt den Fettsack da drin und holen wir uns den Loot. Speichern. Wir haben eigentlich noch nicht recht viel zerrissen seit dem letzten Mal speichern. Um ganz ehrlich zu sein. So, mit dem. Oh, halt, stopp. Halt, stopp. Ich kann Munition noch tun. Dann wird wieder Inventarslot frei. Ich mag den Fettsack da drin killen, der bewacht nicht zur Gaudi dieses kleine Kastel, was auch immer das jetzt da gemacht hat. Aber momentan gingen so viel gleichzeitige Wege auf, dass ich nicht ganz check, wo's jetzt da eigentlich weitergeht und wo nicht. Aber jetzt bringen wir erstmal den Fettsack um. Wo zur Hölle müssen wir hin, Mann? Uns was bauen, Fackelbrennstoff haben wir noch. Und dann bauen wir uns so eine Pyromine für den Fetten. Das heißt, wie viel hat der vorher ausgehalten, aufgeladene Schuss? Ich glaube, Pyromine und zwei Schrotflintenschuss, hä? 364 merkst du bis zum nächsten Mal nicht. Ja, Sally, den haben wir schon eingegeben. Ich weiß nicht, was manchmal mit euch ist. So, Pyroman, du kriegst das erste Mal. Der hat hinten eine Rüstung! Oh shit! Ja, das war pure Behinderung. Nein, da können wir wieder nicht raus. Nein, wir können wieder nicht raus. Bau halt das Ding! Lauf! Ah! Und jetzt müssen wir beten. Let our work continue. Ich find aber auch, so ehrlich muss ich jetzt sein, ich find, das mit der Rüstung secht mer nicht gescheit. Oh, der Kern bewacht. Kerne sind schon geil, aber jetzt über Munition tät ich mich besser freuen. Oh ja, bitte, oh ja. Komm. Ah, ja gut, wir müssen uns sowieso heilen. Das schadet mal überhaupt nicht. Schon wieder 5 vor. Keine Ahnung was. Schrotflintenmunition einpacken, jawohl. Dann haben wir eine Pyromine und zwei Kerne. Dass wir das mitnehmen. Was können wir jetzt da weiter deifeln? Das Ding deifelt mir weiter, weil's nicht hilft. Das holen wir uns dann oben wieder und das nehmen wir mit. Speichern nur zwecks dem Code 364, hätte ich gemeint. Ach so. Ach so, du meinst, wenn wir jetzt verrecken und dann. Hab ich da dazwischen nimmer gespeichert? Nicht, gell? Ja gut, ich weiß. Also jetzt weiß ich sowieso speichern gegangen. Das ist einmal amtlich. Das machen wir nicht nochmal. Das ist zwar nicht so richtig optimal gelaufen, aber bis da müssen wir den zweiten Code eingeben, gell? Ja, jetzt gehen wir da mal zurück und dann gehen wir mal durch das Gebiet. Wie schauen wir denn aus? Haben wir noch Interesse dran, dass wir da heute noch durch das Gebiet gehen, wo die ganzen Unaufmerksamen drin sitzen? Da werden wir nämlich dann drin sterben, mei, dann ist das so. Da mein ich, zwiebeln wir uns schon noch durch. Da müssen wir mal, ich hab so das Gefühl, da schleichen wir uns durch. Da schleichen wir uns durch, da chillen wir mal die Kniescheibe, hätte ich gesagt. So, jetzt gehen wir erst einmal speichern und Inventarmanagement betreiben und aufleveln und überhaupt und sowieso. Mal schauen, vielleicht kaufen wir uns einfach mal ein paar Materialien mit der Energie. Wobei das echt verschwendt ist. Das ist einfach verschwendt, die Scheiße sogar. Wollt man eigentlich gar nicht, um ehrlich zu sein. So, her mit dem Ding. Achso, nein, okay. Ja. Gehen wir da her. Oh, Mine is echt wichtig. So, Heizlüfter, wertvoll, oh, Profit! 2000 Profit! Was kost dann d' Schrotflintenverbesserung? 5,5. Ich sag, dass ma auf die sporen. Sin aa mindestens 15 Prozent plus. Explosionsgröße schmeckt aa ganz gut, aber mir hammer noch in ko Situation kemmen, wo mehrer auf mich zukemmen, damit da mit mehr Inventar. Es geht alles, es is richtig gut designt, meine Damen und Herren. Ich überleg wirklich, a Inventarplatz war geil, aber an sich, mir hammer schon zwo aufgewehrt, das glaub ich, is jetzt noch net notwendig. Das dät mich interessieren. Mehr aushalten, is net viel, aber a bissel was. Man stirbt schon extrem schnell. Mittlerweile zwo Schläg, man is tot. Und für die Energie, glaub ich, werren ma noch einmal 2000 sporen. Da hier. Feuerkraft von der Schrotflinten erhöhen. Stabilität bei der Schrotflinten is überhaupt net, Nachladegeschwindigkeit aa net. Magazin bei der Schrotflinten war noch ganz geil. Das is aber halt aa ganz geil. Kriegen ma gleich zwo Granaten, wenn ma eine bauen. Und mir kemmen zwo stacken. Das dät viel helfen. Rein damit. Rein damit. Rein damit. Inventarplatz hammer eigentlich genug. Ich hoff einmal, dass das Ding bald einmal kaputt geht. Was braucht man für Schrotpatronen? Eins, a Zahnradl kaufen ma uns. Passt. Das Einzige, was mich a bissel verunsichert, is, mir hammer ko Heilung mehr. Was kosten dann zwo so, was kosten dann drei so Dinge? Sind Chemikalien drin. Ja, ma bei 300, 450. Aber jetzt, nein. Ja, mir dürfen einfach keinen Schaden mehr kriegen, Kinder. Wir dürfen keinen Schaden mehr kriegen. Nicht notwendig, hast doch dauernd keinen Platz. Ja, ganz ehrlich, grundlegend hast du da schon nicht unrecht. Das ist absolut richtig. Aber, halt, stopp, machen wir da noch was rein? Ja, unsere Kisten is alle, Alter. Oh, Schrotflinten nachladen. Und so gesehen, so wenig Platz hammer net. Ich mein, schau hin, mir hammer jetzt gute zwei Inventarplatz hammer. So, Freunde der Sonne. Habt ihr eigentlich schon mal auf den Like-Button draufgedrückt? Ja? Wenn ihr auf den Like-Button draufdrückt, Kacknudel, Pimmelmann, Pimmel. Wern ma mir halt fertig. Michael, ich glaub, dass du a wenig spinnst. Ich weiß ja noch net einmal, wo ma hin müssen, aber mein Pro-Gamer-Gedächtnis sagt, da drin hammer mir eigentlich noch nix verloren. Der eigentliche Weg führt da rein zu dem Fettsack. Mir hammer aa noch keinen Zettel gefunden. Feuer vergessen! Mickey! Was tät ich ohne die? Das is schon der zweite Pro-Gamer-Tipp. Da müssen ma noch mehr auf, das hilft net. Da müssen ma noch mehr auf, aber ohne Feuer geh ich nirgendwo hin. Das kannst du vergessen. Scheiße is wichtig as fuck. Sehr gut aufpasst. 10 Minuten müssen ma uns Zeit nehmen, weil sonst geht der Progress eventuell verloren, wenn ich mich wieder anstell wie Kuh beim Scheißen. So, rein da. Hammer net mitgenommen. Ja, geschissen auf Speichern, wenn's is, dann nehmen ma's nächste Mal. Feuer vergessen, wird nix mehr dran. Der Mickey passt auf! Das is richtig. So, mir hammer voll geheilt. So, nochmal, um kurz zu erklären, warum ich jetzt, eigentlich wollt ich ja jetzt da durchgehen. Aber wenn der Opa net da war und a paar andere net, dann dät ma mir den Code da noch gar net wissen. Folgedessen glaub ich net, dass da wirklich grad weitergeht, sondern eigentlich müssen ma mir da lang. Das war off. Merkt ihr den Code, dann kann nur ich vergessen, 729. 729, 729, ja, da han ja noch a paar, der Mickey merkt's ihn schon. So, jetzt schauen ma wieder. Nein, da kommt bloß wieder irgendeine Scheiße raus, lass mich. Hammer da herin noch irgendeinen Loot übersehen? Ich denke nicht. Bumsbudi, do erinnern mer aa gut, gell? Ja. So, dann kemmen mir, hammer do noch was? Nein, do ware mer aa schon. Genau, dann war die Tür war uff. Do gegenüber is nämlich nochmal eine Tür mit Code. Und ich nemme mal an, die kriegen mer, wenn mer do durchgängen, weil do kemmen mer durch. Aber do han halt aa wieder Mistviecher drin, aber wenigstens san mer jetzt net ganz wehrlos. So, du gehst mer am Sack, deswegen steig ich dir nochmal auf den Kopf. Was genau passiert nochmal mit denen? Gut, dass ich's nochmal ausprobiert hab. Ich hab nämlich grad e möglicherweise interessante Idee. Schauen mer mal. Lebst du? Nein. Kannst du mal dei Goschal halten, Alter. So, hammer do was Tolles? Bitte gib mir irgendwas. Irgendwas, was weiterhilft. Ja. Ja, so. Bin ich schon wieder innerlich sehr viel ruhiger. Wo lebst du? Nein. Do, was hammer do? Mag do mal jemand kemmen? So, merk dir mal genau, wo das Ding is, direkt do daneben. So, ich mag schauen, ob die Walze funktioniert. Ihr werd's mich schon trapsen gehört haben. Hoff ich. Mal. Hängt wieder einer an der Wand dran. Den befreien mer von seinem Leid. Do is Feier, aber das hilft mir do nix. Muss ich do jetzt mei Feierkapsel hergeben, ja? Nix. Do hammer noch Energy. Ein Monster hammer noch angelegen. Plus 4 Immun is gleich tiefenentspannt. Ja, aber was mir jetzt net passt, is, dass ich das do verbrennen muss. Aber gut, das hilft net. Was is passiert? Was is denn jetzt passiert? Ich seh's net. Ne? Hinten was passiert? Jetzt probieren mer nochmal schnell was. Dass er mich zwingt, dass ich do mein Feierschuss auslass, gefällt mir gar net. Freunde der Sonne. Die komischen Lettendinger do am Boden. Ah, überhaupt net. Überhaupt net, mein ich wirklich. Überhaupt net. Wieder los, der Treppen. Ich kann die Walze anscheinend nicht ausprobieren. Wir und Sie, Oktober 1981. Die Abriegelung der Eisenhütte wird verschärft. Immer mehr Truppen versammeln sich um die Eisenhütte. Wir brauchen Ärzte, keine Soldaten. Wir dürfen unsere Zimmer nicht verlassen, damit wir nicht sehen, was sie tun. Das Militär soll hier etwas gefunden haben, vielleicht die Ursache dieser Krankheit. Gabriel soll es unter dem Hauptofen gesehen haben. Ich hoffe, er hat sich nicht angesteckt. Tja. Tja. Is dann wohl ins Höschen gesteppt. Willst wetten, dass wenn ich jetzt rausgeh, dass der Stress losgeht? Ja, mer jetzt do, rennen mer gleich auf, oder? Ja, machen mer Vollsprint. Wundert mich. Das wundert mich sogar sehr stark. Wenn mer do ohne Stress heimkommen, dann friss ich en Besen. Herr von hinten, hauen Sie sich hinein, habe die Ehre. Übrigens einmal schöne Grüße an die Nachschau-Squad. Mir werden übrigens am Mittwoch aa e bissel länger spielen, weil ich vollends gewillt bin. Angert das? Sperr ich mich ja quasi wieder aus, das is nix. Das is nichts. Aber da hinten is was zum Obispringen. Jetzt, warte mal. Scheint nicht so zu wollen wie ich. Oder hinten kenne mer abespringen, aber dann gibt's da unten kei Sui. Ich riech schon, ich riech schon. Ey, ich versuch nur im Voraus zu. Mal schauen. Oh, nimm mir mal die AK, die da umeinander liegt. Russenklump. Oh, das heißt auch nix Gutes. Freigabecode für Halle B, 364. Jetzt. Sie haben die Berechtigung, den Sicherheitsbereich zur Ebene S in Halle B zu betreten. Geben Sie den folgenden Code nicht an unbefugtes Personal weiter. Verstöße ziehen, bla bla bla. Merken Sie sich den Code und verbrennen Sie diese Notiz sofort, leitender Offizier. Passcode found. 364. Data registered. Finde den Gegengravitationsding. Wenn das Spiel die Mun freiwillig hergibt. Ja, dann heißt das meistens nichts Gutes, Sprengi. Das wissen wir alle, wenn wir da sind. Also das war's jetzt da. Das mein ich mit, eigentlich müssen wir zuerst da rein und dann machen wir das auch. Das war ein bissel ein Beschiss. Außerdem, wer weiß, was wir da noch so alles in Erfahrung bringen. So, aber anscheinend. Da sperren wir zu. Du, da sperr ich wieder zu. Hey, da sperr ich wieder zu, damit nix passiert. Servus. So, 364. Dann geht ja jeder normale Mensch wahrscheinlich einfach da her und probiert da 364. Das ist aber der falsche Code. Was hat der andere gesagt? Das lass ich stehen. Haben wir da schon? Genau, da haben wir noch nix verloren. Da haben wir nix verloren. Wir müssen erst in die andere Bumsbude. Das hilft nicht. Aber sonst kennen wir uns nicht aus, weißt schon. Da darf man jetzt ein ganzes Gebiet überspringen, das ist auch ein Krampf. Hab ich das Gefühl, wenn's jetzt da genauso läuft. Jetzt gehen wir in die andere Bude hinein. Der Cheatbirger. Ja, eben nicht! Hallo? Eben nicht. Na, halt, stopp, da geht's nicht raus. Aber hab ich da nicht von draußen den Fetten auf die Tür draufhauen hören? Ja, oh, da ist noch eine kistige Kiste. Ja, die hätt man übersehen. Oh, da liegt ja noch Energie. Ja, toll. Danke für nichts, Spiel. Danke für nix. Genau, da wollen wir rein. Aber Mickey, wie es der Mickey schon sagt, erst speichern. Hab ich da jetzt grad was gesehen oder war das? Hab ich mich getäuscht? Da hab ich doch den Fettsack da umeinander hauen hören, oder nicht? Ne, kann noch mehr. Ja, das ist eine andere Tür, da brauchen wir tatsächlich einen Schlüssel. Naja, it is what it is. Genau, sonst Lost Moon, Held und Credits liegen. Was? Sonst Lost Moon, Held und Credits liegen. Du meinst, du willst wahrscheinlich schreiben, sonst Lost Munition und vor allem halt Energie liegen. Ja, genau. Da geht einfach ganz viel Progress ab und das ist natürlich nix. So, das Ding nehmen wir mit. Haben wir sonst noch was zu machen? Wir haben 3800, das gelangt uns für nix. Gelangt uns für nix. So, jetzt machen wir diesen hier. Health. Was zum Heilen können wir nicht bauen, drauf geschissen. Hilft nicht. Hilft nicht. So, jetzt schleichen wir uns einmal da durch das Krankenhaus durch, in der Hoffnung. Also, ich lohn mich jetzt da mal aus dem Fenster. Da han so viel Viecher drin. Die, wenn alle kommen, dann muss es irgendeine Mechanik geben, um die irgendwie flächendeckend zum Killen oder was auch immer. Da han ein bissel sehr viel drin. Mit ein bissel sehr viel meine ich wirklich ein bissel sehr, sehr viel. Schauen wir mal. Hab ich jetzt gespeichert? Ja. Hab ich. So. Auf alle Fälle einmal bei ihm, ja. Bei ihm da hinten hab ich so das Gefühl, er kommt dann, wenn wir mir abhauen wollen. Und bei ihm da hinten, der da hinten sitzt, so, ehrlich, nein, wir gehen jetzt da einfach mit durch. Wir fangen mal noch nicht das Schießen an. Geht das so? Oder? Ja, wie soll denn das laufen? Eine Mine! Ja, aber wie soll ich denn da durchkommen? Also jetzt mal ernsthaft, die haben vorher, haben die alle gesessen, jetzt pass auf, triggert ich die, wenn ich. Oder haben das Sonderfälle, die nicht reagieren, wenn ich vorbeigeh? Wie soll ich denn da durchgehen? Ich lauf einfach durch, warte. Du, das hilft jetzt nicht, ich lauf einfach durch. Oh shit. Wenn i sehn dät, wo i hi muss. Oder geht's da überhaupt hi? Oder. I geh jetzt einfach mal. I geh jetzt einfach mal. Einfach mal nix. Mir einfach wurscht schon. Nimm mich mit. Okay, tschüss! Da dat's noch en Haufe Loot geben da unten. Is das ein Safe Room? Opa schreibt Safe Room erreicht. Was haben wir da? Projekt Seraphim. Achtung an alle Einsatzleiter. Sie müssen sich umgehend mit den Einzelheiten des Seraphim-Projekts vertraut machen und dessen Protokoll befolgen. Die Ihnen übertragenen Aufgaben sind unverzüglich auszuführen. Bringen Sie alle Arbeiter in die Isolationszone. Das sind anscheinend die da unten. Teilen Sie der Öffentlichkeit mit, dass die Quarantäne ihre kritische Phase erreicht hat. Stellen Sie dem gemäß Protokoll abkommandierten medizinischen Personal die entsprechenden Ausweise aus und begleiten Sie es in Zone S. Sie müssen mit ihnen zusammenarbeiten, dabei jedoch darauf achten, dass ihre Aktivitäten die im Protokoll festgelegten Grenzen nicht überschreiten. Leitender Offizier Sebastian Chick. Puh. Oh ja. Du, Sally, so viel Spaß war's gar nicht. Ich bin einfach durchgelaufen und nix passiert. Fast, aber nix passiert. Solution developed. The local anomaly is of a gravitational nature. It makes traversal difficult, but can be used. I have found the necessary relic to do that. If I can find spare parts to repair it, it will help me reach the diamond. Was haben wir da jetzt? Was haben wir da jetzt? Heading to the isolation zone. Was wir nicht alles haben. Such is our calling. Was wir nicht alles haben. Auf einmal. Aber die Energy gelangt noch nicht. Schauen wir mal, Heizlüfter. Oh, der Heizlüfter gibt wieder 2K. Easy. Schwert, Schrotflinten, Damage. Damage, Damage. So, easy going. 486 behalten wir uns. Temporalhülle, was können wir mit einem Kern machen? Die Explosionsgröße von der Granaten machen. Oder der Fackel. Kern heben wir uns auf. Den Kern heben wir uns auf. Was laber ich eigentlich von einem Kern? Wo hab ich jetzt da einen Kern gesehen? Irgendwo hab ich einen Kern gesehen. Was ist das da? Da ist der Schlüssel. Da ist eine Heilung. Ja, das schaut doch ganz solide aus, oder? Das schaut doch ganz solide aus! Den einen Pistolenschuss können wir weg da. Das lassen wir da. Wo hab ich jetzt den Kern gesehen? Bin ich besoffen? Oder der Inventarplatz. Das wahrscheinlich auch Sinn machen, oder? Bin ich behindert? Ich hab doch grad einen Kern irgendwo gesehen. Wo ist denn jetzt der Kern hin? Hab ich grad Vollgas einen Schlaganfall, oder? Ach doch. Haben wir ihn schon. Da, plus 1 Inventarplatz. Absolut richtig. Hast du schon recht. Hast du schon recht. Inventarplätze. Oh, der kostet zwei Kerne. Naja, gut. Ist, was es ist, dann wird das nächste Upgrade, egal was wir tun, da ist Kisten. Egal was wir tun. Kern rein. Das nehmen wir alles mit. Und dann so. Dann liegt da noch was umeinander. Das nehmen wir mit. Jetzt haben wir wieder für den Scheißdreck keinen Platz nicht. Dann sag ich, was sag ich? Schrotflintenmuni in die Kiste. Schrotflintenmuni in die Kiste. Kistige Kiste! Und das da, ein Schlüssel für einen Wartungstechnik eröffnet die meisten Räume in der Einrichtung. Natürlich nemmer den mit. Ich weiß sogar noch, wohin damit. Speichern. Speichern, speichern, speichern. Zange weg. Is eigentlich aa e gute Idee, weil ganz ehrlich, wenn mer mal irgendwo e Tier finden, wo mer die Zang brauchen, dann komm ich wieder zurück, hol die Zang und geh wieder hin. Bevor mer unterwegs wegen der Scheißzang aus Bequemlichkeit vielleicht irgendwo. Is wahrscheinlich schlauer, da hast du recht. Da hast du recht. Oh, jetzt gingen uns Speicherplätze aus, schön. Inventarplatz is die neie Map. Ja, das kann so hingehen. Aber was is jetzt da damit eigentlich? Das schaut nach einem Shortcut aus. Gut, hammer gespeichert. Sollen mer jetzt nochmal da oben schauen, oder wo müssen mer hin? Egal! Tu mal die Tang weg! Egal, gib mir mal einen Inventarplatz! Also, jetzt so, wie schaut's da unten aus? Wie grantig sind die Teufel? Nochmal. Oh shit. Nein, nicht, produzier mich nicht. Alter, produzier mich nicht. Hoffentlich kommen die da nicht auf, weil da herum in der Enge, da bin ich in 1000 Stück gefickt. Ah ja! Was sich rentiert, dass wir dabei haben. Kommen die? Bitte nicht. Bitte nicht kommen! Nein, nein! Warum is denn die Musik auch so narrisch? Mag ich's wissen. Da hinten is ein Teil zum Obispringen. Was is denn da drin? Warum is denn da so narrisch? Hallo? Hallo? Was is denn das wieder für eine Behinderung? Da brauch ich wieder 25 Schuss, oder? Nur die Ruhe. Nur die Ruhe. Erstmal Kackbatzen triggern. Erstmal Kackbatzen triggern. Okay. Da hinten war Energie, wenn ich mich recht entsinne. Da triggert man die noch schnell. Da gehen wir durch. Kriecher sind das wie die Babys in Dead Space. Ja, aber die Babys in Dead Space, glaub ich, springen, oder? Springen die nicht irgendwann hoch? So, Haufen Energie hier hinten. Hat sich schon rentiert. Ja, wenn du das looten darfst, dann vielleicht. Da kommt man da um. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Von den SFX erinnert's mich teilweise an The Last of Us. Es ist also, es erinnert an so vieles. Also es ist irgendwie eine Mischung aus sehr vielen bekannten Spielen. Es erinnert mich stark an The Last of Us, es erinnert mich stark an Dead Space natürlich, da finde ich es am nettesten dran. Es hat viel von Resident Evil, Inventarmanagement. Ich finde sogar, dass das Inventar schaut literally so aus wie in die neue Resident Evil. Also es ist wirklich genau das Gleiche, vor allem der Teil da. Hab ich irgendwas übersehen? Okay, da sitzt irgendein Arschloch drin. Immer her mit der Energie. Immer her mit der Energy. Was ist da hinten und wie kommt man da hinten drin? Das wird nicht anders gehen wieder. Was ist da drin wieder los? Ja, kann man schon rausfinden. Komm ich jetzt da durch oder nicht? Komm. Kriegen wir schon. Kriegen wir. Nur die Ruhe, Kinder. Nur die Ruhe. Langsam reiten. Ging da irgendwo mal? Diese Anomalie. Was wird denn da drin so umeinander gerunzt? Ist das ein Kriecher da oder ist das? Ah ja. Mit Große mag ich mich jetzt da drin nicht anlegen. Das. Da sin einfach eh alle uff eimol zurissen. Da is was zum Anzinden. Die Frage is, erst wenn mer aussigehn. Okay? Meine Damen und Herren, erst wenn mir aussigehn, dann kemmen mir uns vielleicht drüber unterhalten, dass ich da mei... Ja, tolle Wurscht in der Kruzifix. Wachsen die noch? Bitte net. Ja, den kemmen mir sofort wieder nehmen. Den kemmen mir uns sofort wieder einverleiben. Beim Rest schauen mir jetzt, oder? Boinkerl. Boinkerl! Hammer da noch e Boinkerl? Da is e Boinkerl! Hab dich schon erlöst. Tu dich mal nicht hinunter. Was mich noch interessieren tät, is, ob ma in den Boden einilaufen kann, wenn sich's zerrissen hat. Hopp. Vor allem die Frage, was passiert dann? Schaut nach Backtracking aus, oder? Kemmen mir jetzt da hinten unser Feier anzünden? Wanddurchbruch, hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Hab ich schon durchluurt. Ja, bloß, es is einfach so notwendig, jeden scheiß Loot anzuschauen. Da hammer schon wieder was gefunden. Ich hätt das Ding fast angezündet. So, das heißt, da drinnen gibt's noch Kassur. Was is da los? Nehmen mir den Wanddurchbruch. Die Frage is jetzt aber, was hammer jetzt da herin Tolles? Was hammer jetzt da herin Tolles zerrissen? Da waren mir schon mal. Ah ja. Energiebank hammer zerrissen. Kenn ich mich wieder aus, kenn ich mich wieder aus. Da is auch noch was. Ah ja. Wie? Die zwei Schuss muss ich liegen lassen. So weh es mir tut, aber die muss ich liegen lassen. So schmerzhaft es ist. So, zurück. Ab nach Hause. Keine Ahnung, ob's da heimgegangen is, aber wir werden's rausfinden. Wir werden es herausfinden. Hallo? Da is noch e grünes Boinkerl, das heißt, da war ich noch net. Da kann's Loot geben, ich seh Kisten von da. Ich seh die kistige Kiste von hier. Oh, mehrere kistige Kisten. Doch, da is da auch net so Gaudi. Hoppala, Scheiße, Pfeffer, Alter. So, gib mir das. Easy, easy. Ja, interessant. Manchmal is 55 drin, manchmal 82. Dann is wohl diese Tür hier aufgegangen. Hallo? Und dann finden mir mir wahrscheinlich da den zweiten. Was? Hallo? Lass mich. Dann finden mir mir da wahrscheinlich den zweiten. Ich hab schon gemeint, da hinten is e Ketten, aber hergeschissen. Gabriel ist verschwunden. Ne, jetzt mag ich nimmer lesen. Lesen ist heute aus. Oder? Gut, nochmal da. Wieder was, was ich net nehmen kann. Ah, zwei Schrotflintenschuss, Alter. Ah! Ah, gib mir en Kern, habt schon recht gehabt mit dem Inventarplatz. Zefix. Entschuldigung, Sie hatten recht. Jetzt schauen wir mal, was. Außer da is der Safe Room. Uh, das kann der Shortcut zum Safe Room sein, oder? Ja! Heilung weg! Easy going. So, jetzt mal so, was wollt ich? Dann den Bums verkaufen. Dann müssen mir mir nix liegen lassen. Verstehst? Energiebank, wertvoll, weg mit dem Schund. Hättst du mal ins Inventar investiert. Hättst du mal e Fotzen gehalten, hätt der Hund net geschissen, hätte Geschwerltoilette. Ah. Wisst ihr eh, was is. Und halt ich bis dahin Muni auch. Meinst, da is mir der Weg zu weit. Na, da bin ich jetzt zu bequem, da is mir der Weg zu weit. Da is mir der Weg zu weit. Sag ich dir, wie's is. Da les ich lieber den Zettel. So, jetzt speichert ma und dann. Was kann das? Oh. Oh, die Musi heißt nix Guts. Unten heißt aa nix Guts. Jetzt gehn ma mal speichern. Machen ma mal Inventarmanagement. Brauchen ma net. Einmal nochmal weg. Stackt das net, oder was? Doch, stackt schon. Bleiben ma mal. Ja, ja, das alle, ich hab aa die Befürchtung, da stinkt's schon wieder nach Arena. Da stinkt's nach Arena. Schauen ma, was passiert. Du, da schauen ma mal, was passiert. Mir wurscht, wie spät das is. Hallo? Die Musi heißt nix Guts und das heißt aa nix Guts. Schauen ma mal, was passiert. Easy. Ein Loot hätten schon droppen können. Oh, der Herr Geösos der Projektile kann auf Munition verzichten. Herr Harlekin, hast du grad gesehen, oder? Sollt lieber mei Maul halten. Ich glaub, ich weiß, wo ma hin. Hier is der. So, da, 1600 Hochzeitfotos erfolgreich gebackupt. Jetzt hörst du auf in Dampfen. Gute Nacht mitenanner. Oh, neben einem subtilen Hinweis auf Geburtstage haben wir jetzt noch einen subtilen Hinweis auf Hochzeiten. Oh, da haben wir letzten Montag etwas gelernt. Gute Besserung. Aber jetzt Abkürzung für das is ab jetzt halt GB. Erst Datum, merci dir und alles Gute. Sie wissen schon, was gemeint ist. Haben wir uns ja schon lang genug unterhalten über das Thema. So, jetzt mir gaff. Eine Sache möcht ich jetzt noch. Eine Sache möcht ich jetzt noch. Merci für deinen Resub. So, hier rein. Wir sehen uns übrigens am Mittwoch nochmal mit Kronos und am Freitag sehen wir uns nochmal mit. Was wollt ich jetzt eigentlich? Wollt ich irgendwas Bestimmtes? Nicht, gell? Doch, meine Schrotflintenmunition auffüllen. Tust du mal ein ganzes Magazin her. Jawohl, da schauen wir gut aus. Jetzt haben wir nix. Dann speichern wir mir diesen Bumspunkt da. Und dann haben wir nämlich da unten, da wo ich gemeint hab, wo der Fettsack ohne gepostet hat, da haben wir noch eine Tür, die wir mit dem Schlüssel aufkriegen. Da schauen wir jetzt noch rein. Das möcht ich schon. Haben wir Feuer dabei? Ja. Können wir uns auch Granaten bauen? Nein. Da unten jetzt. Wieso denn? Wo kommt denn der jetzt her? Und wie viel haben da noch? Der her, ich glaub, das is ein Vogel gekriegt. Wieso? Das is unfair. Wie schlecht. Alter, wie schlecht. Jetzt glaub ich, weiß ich aber mittlerweile auch, für was das die. Na! Na! Na, ganz schlecht! Sieht man so schlecht, wo man den hinschießen kann, aber is gut gegangen. Is da Dann der Loot aa widder da, wenn die Viecher widder da sin? Wahrscheinlich net. Kruzifix. Okay. Ich hab jetzt einfach eigentlich gar keinen Bock mehr auf die Scheiße da. Die scheiß Letten da, die scheiß Lecher da, da kommen se außer. Luren se außer und mögen sich aufführen. Das ist dieser Technikerraum, von dem alle schmatzen. Das nemm ich mit, mit Handgepäck nemm ich das mit. Heilung nemm ich sicherheitshalber aa mit, schaden tut's nie net. Oh ja, hat sich schon rentiert. Was haben wir jetzt da? Ja! Das ist der zweite Kern! So, wenn ich da jetzt aus, mir laufen jetzt einfach. Und Abflug. Doch net. Oder was? Oder hätt ich jetzt mehr Stress? Hat sich schon rentiert, hat sich schon rentiert. Das Platz im Inventar für Heilung, ne, passt schon, alles gut. Alles gut, wir sind wunderbar unterwegs. Haben einen zweiten Kern gefunden, hat sich schon rentiert. So, aber was mir immer noch, was jetzt wirklich interessiert, ist der Opa noch da? Weil's mich jetzt einfach interessieren tät. Wir haben da hinten a, ist wahrscheinlich in dem einen Zettel drin gestanden, den wir net gelesen haben, oder? Oder? So, pass auf. Heilung tun wir weg, Kern tun wir außer, das passt aa alles. Schrotmunition tun wir wieder rein. Gehen wir da her. Und dann ist ja in dem einen Zettel da oben jetzt die 724 drin gestanden, oder? Den einzigen Zettel, den wir jetzt net gelesen haben. Ja, das Inventar. Tu sofort den Inventarplatz her, weil ich mag nimmer umeinander da jetzt. Krieg en Vogel. Viel besser, viel besser. Und jetzt gehen wir aa sicherheitshalber, nehmen wir den wieder mit. Höhlensiegel Mittel und zwei Schrotpatronen nehmen wir aa mit und dann passt es. Ja, war klar, dass das so ist. So. Eiern. Oder 729 war's, ja. Haben wir schon aufgesperrt, das heißt, das können wir uns sparen, da können wir noch einen Blick hineinwerfen. Wo ist das? Ich glaub, da hinten durch dann, glaub ich, gell? Da so lang. Da haben wir den Ding aufgezeichnet, das nehmen wir gleich mal wieder her. Das hat noch nie net geschadet. Uh, das hat aa noch nie geschadet da. Sicher ist sicher. Ah, wer weiß, wie viele fette Trottel das da noch daherkommen. Oder, oh nein, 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 nein. Haben wir schon noch einen, wir haben schon noch einen Weg, da geht's aa noch rein. Oh, da brauchen wir einen Schlüssel. Ja. Ist der Schlüssel kaputt? Jawohl. Hello! Was haben wir da? Halle A, Halle B. Halalala. Was ist? Schaut aber ungesund aus. Kinder, es schaut einfach ungesund aus. Kann ich das aufmachen? Nein. Stopp. Achtung an alle Einsatzleiter, ab heute übernimmt Dr. David Zyper die Aufgaben des Chefarztes in der Zone S. Sein Ausweis der Klasse S bleibt bis auf Weiteres gültig. Leitender Offizier Bernhard T. Mir kommt der Schlüssel, den wir gefunden haben, ein bissel optional vor. Okay, ich halt mei Maul vielleicht aa net. Wir haben 14 Schuss dafür, fünf dafür. Da bestimmten medizinischen Mitarbeitern die Zutrittserlaubnis zur Isolationszone entzogen wurde, mussten neue Passwörter ausgegeben werden. Ab sofort muss sich sämtliches Personal mit entsprechender Sicherheitsüberprüfung bei der Außenstelle der Halle B melden, um einen Einmalcode für jeden Eingang zu erhalten. 729. Das wollte ich lesen. Na, dann hab ich einen anderen Zettel gemeint, Opa, wie du. Die Frage ist, da ist Loot. Was ist das da hinten? Was ist das da? Halt, stopp. It's a trap, ja, ja. I can smell the trap. Wie es so gedacht war, weiß ich jetzt net, aber wir werden's rausfinden. Schon lang kein Mizi mehr gefunden. Da schau her, Lootraum. Easy. Kamera, her mit dem Schund, was hammer da? En Kern, bitte. Oh, Granaten hammer aa schun lang nimmer ghabt. Energy. Wie viel Energy hammer? 3400. Oh, da hammer aa was. Oh, das ist ein Collectible. Agent Cutters. In meinem Keller haust ein wirklich böser Clown, ja. Das geringste Problem. Das wäre das geringste Problem. Hammer da sonst noch irgendeinen Bullshit? Irgendeinen Scheißdreck? Nö, so. Mir sagt er jetzt was? In dem nächsten. Na, da waren wir schon. Ist überhaupt noch irgendjemand wach? Hallo? Es ist halt einfach 10 vor 11, gell? Oh, da warten aa noch zwei Fraßel gestanden. Ich hör schon wieder irgendwas. Da hinten waren wir nicht. Gibt's da Loot? Na. Geht schon, geht schon, geht schon, geht. Nein, da gibt's ja nichts mehr. So. Müssen wir jetzt nochmal. Bin mit der Maus an der Tastatur gefahren, nicht wundern. So, kurzer Kontrollblick. Inventar herrichten für Mittwoch. So sieht's aus. Das verkaufen wir, das nehmen wir mit. Ich rieche nämlich. Ich rieche. Und abgesehen davon, dass ich rieche, Pyromine, Maximum, Schwert kostet 7800. 7500. Stabilität. Der Schlüssel ist fort offensichtlich nicht mehr nötig. Ja, ja, oh, ist mir aufgefallen, ist mir aufgefallen. Das überlegt sich der Zukunftsbirger da, diese Geschichten. Jetzt hätten wir mal so 4000 Punkte, die wir mal in so Nebensächlichkeiten investieren könnten. Bei der Pistolen Stabilität. Es ist wirklich, wenn du den Pistolenschuss zum Aufladen anfängst, dann fängt das Ding zum Umeinanderpimmeln an wie Scheiße. Vielleicht ist doch eine ganz nette Hilfe, wenn man das ein oder zwei Punkte mehr einskillt. Aber sonst behalten wir uns den Bums einmal. Vielleicht gibt man auch noch mal ein bissel Geld für Munition aus. Schadet vielleicht auch nicht. Schauen wir mal, was wir da haben. Da kann man Schrotmunition bauen. Da kann man aber auch Pyromine bauen. Und das mag ich jetzt ausprobieren. Pyromine rein. Pyromine bauen. Und wir kriegen zwei. Das ist genau, warum ich mir die Dinger bauen, warum ich das Ding geskillt hab und nichts anderes. Schaut richtig gut aus. Ich sag euch was. Jetzt machen wir kurz so. Nein, jawohl. Magazin ist gleich mehr Inventar, das ist absolut richtig. Kann man dann einmal hinein investieren, vor allem bei der Schrotflinten. Da ist es wirklich so, dass ja jeder einzelne Schuss fast ein Inventarplatz ist oder zumindest, ich sag mal, ein Drittel Inventarplatz. Damit wir uns nächstes Mal auskennen. Nein, falsch, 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 falsch. Genau deswegen wollte ich nachschauen. Und zwar da ins Eckche, oder? Müssen in den anderen Speicherraum nochmal um, gell? Wie komm ich denn da um, ohne dass ich fünfmal stirb? Den werden wir miteinander nochmal schnell suchen müssen, Kinder. Das wird nix helfen, weil sonst find ich ihn am Mittwoch nie wieder. Wo sind wir? Dann da durch. Ja, und dann ist der da oben drin, aber wie kommen wir da rauf? Von da aus gar nicht mehr, oder? Scheißdreck, wie kommen wir da jetzt noch um? Wie kommen wir da jetzt nochmal um? Ohne, wir müssen nochmal durch die Quarantänezone durch, oder? Das ist nicht dein Ernst. Das ist nicht dein Ernst. Halt. Von da a das Ding zum Zuschieben. Hab ich a bissel die Orientierung verloren. Da hinten außi. Hammer nochmal, aber ich überlegen, wo war denn jetzt der andere Safe Room? Der andere Safe Room is direkt. Und mir san doch da anders, mir hammer doch en Shortcut freigeschalten. Ich bin doch net behindert. Mir hammer en Shortcut freigeschalten, dass ma da net durch muss. Wenn's is, laufen mer einfach wieder zurück. Hallo? Keiner da? Hallo? Sin die alle heimgegangen oder was is mit denen? Ich würd lieber mei Maul halten, weil wahrscheinlich gleich irgendeiner aufsteht, aber okay. Dann loot di doch da einmal in Ruhe und Frieden, hätt ich gesagt gehabt. Ich weiß net, was mit denen alle passiert is, aber wird schon alles seine Richtigkeit haben. Wahrscheinlich sin se verhungert oder so. Seid ihr verhungert? Da a bisschen Loot. Und da auch noch einen? Nö. Ja gut, dann is ja gar net so tragisch. Wieder mal mehr Dusel als Verstand grad. So, zwar mein ich. Hier rein. Speichern. Ja. So, und von hier aus da raus. Können wir auch bloß wieder da oben springen. So wie da müssen wir hin. Oder? Bruder, ich bin komplett lost. Meine Damen und Herren, ich bin lost. Hilfe, Hilfe! Kruzifix, vorher haben wir 15 Mal an dem Scheißgatter. Ah, leck, da erschreckt mich ein wenig, du Arsch. Arschpüpperl, Kotzbatzen, Huren. Gehen wir da nochmal zurück. Bin doch nicht behindert. Vorher haben wir die ganze Zeit da vorbeigelaufen. Wir haben im Prinzip bloß die zwei Umgebungen da. Die müssen wir jetzt noch schnell finden, weil am Mittwoch find ich ihn nie wieder. Der Chat ist also extrem leise. Das gibt's ja nicht. Micky steigt aus, kann ich verstehen. Ich bin nämlich grad, ich denk mir halt die ganze Zeit grad so, das gibt's ja nicht. Können die zwei Affen da wieder daherkommen? Ne, das ist auch nicht richtig. Sally, hauen Sie sich hinein, mit dem halt auch nicht mehr viel. Ich such jetzt bloß noch schnell den Ausgang, damit ich. Ist das da? Ne, das ist nicht, das ist Halle A. Wir brauchen Halle A. Nicht Halle B. Freier genießt. Wir genießen. Das ist recht, das ist recht. Ihr seid genauso lost wie ich, weil für euch auch keiner Stecker aufpasst. Sagt es, wie es ist. Die grüne Tür. Neben der erste Tür mit Code war der fette. Da kommt dann die andere Code-Tür. Erselle. Merken wir uns, da wo der Fette mit dem Schädel gegen die Wand haut. Da müssen wir hin. Da vorne, das ist die richtige Tür. So, jetzt gehen wir aber den Weg nochmal zurück und speichern wir direkt unter dem Schluss. Zitronenbaum, beim Eingang zur Quarantänezone hättest rechts gehen musst in den Raum, wo der Fetti mit Look war. Fetti mit Look? Der Fetti mit dem Dialog, der Fetti da. Der Fetti da herin. Passt. Good old Walking Simulator, gehört auch mal dazu. Gehört auch mal dazu, dass man kurz einmal. Hallo, gibt's sowas wie eine Map überhaupt? Nein. Nope. So, genau. So, jetzt gehn mer da auf, speichern mer da oben nochmal und dann gehn mer, genau, da is aa der Bauwagen, wo mer unten durch kann, in das Badezimmer, beziehungsweise in die Duschen hinein und so weiter. Wo is dann schon wieder? Wo is dann schon wieder? Da, wo der Fetti sein Ding, sein Schädel gegen die Wand haut. Ihr merkt euch das aa bis zum Micke. Da wären mer wieder easy fertig. Easy. Heit war eh nur Stress. Heit war wirklich Stress. Ja, das kannst du mal ganz gepflegt laut sagen, meine Damen und Herren. So! Wenn ich da so, wenn das keine gute Runden war, dann weiß ich nicht. Das ist pumpenheavy. Wo die 3 Stunden gekommen sind, das weiß kein Mensch. Ich bin vollkommen versunken. Ich hoff, ihr seid mir nicht bös, dass ich nicht so viel auf den Chat aufpass, aber ich bin einfach relativ gut geflasht von dem Spiel. Relativ sehr gut sogar. Der Enrico schreibt, da haut's rein, wir sehen uns am Micke wieder. Gutes Nächtle miteinandt. Wünsch ich dir auch. Und was mit mir denn? Wir labern heit einmal nicht dann nur eine Dreiviertelstunde lang umeinander, jetzt ist 11, jetzt gehen wir ins Bett. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Ich hoffe, es macht euch auch immer noch Spaß. Lasst's mich wirklich wissen, wenn's vielleicht irgendwann, wenn's ein wenig verzögert wird. Manch einer hat eh schon geschrieben, nee, Cronos ist gar nichts für mich, kann man nicht einmal wenigstens einmal unter der Woche dann was anderes spielen. Da ich damit gern fertig werden würde, schwierig. Also noch nicht abgestumpft. Nein, noch nicht. Noch nicht. Es macht Spaß zum Spielen und normalerweise bedeutet's dann auch, es macht Spaß zum Zuschauen. Normalerweise. Normalerweise. Deswegen sag ich also, ich verlass mich da lieber mal nicht nur auf mich. Ihr dürft schon was sagen, so mit, jetzt war's dann langsam einmal geil, wenn wir was anderes spielen, weil irgendwie, nee. Aber normalerweise gespann ich das dann auch selber. Bis jetzt schaut's aber noch sehr gut aus. Was langsam einmal ganz cool war, gut, wir haben auch einen Settingwechsel gesehen, aber es schaut alles sehr, sehr gleich aus. Das ist auch was, was vielleicht auf Dauer ein wenig verzögert werden kann. Ich hab das Gefühl, am Mittwoch finden wir eine neue Mechanik. Ich hab auch das Gefühl, dass wir mir jetzt da dann relativ bald einen Boss kriegen. Und dann finden wir mir diese neue Mechanik mit diesen blauen Energiedingern da, was auch immer das ist, wir werden es sehen. Aber bis jetzt macht's richtig, richtig Bock. Das Problem wird sowieso ein bissel. So, es sind heit die einzigen, nicht, was ist, sind heit? Es ist heit und am Mittwoch ist so, sind so die letzten vorausgeplanten Cronos-Streams. Weil dann wird's ein wenig eng. Nächste Woch kommt's ganz drauf an, wie gut The Beast ist am Freitag. Also Dying Light. Entschuldigung, The Beast. Und eine Runde Cronos. Nächste Woche gibt's keinen Freitagsstream, weil mir übers Wochenende nicht da sind. Also mir fahren mal wieder fort, da hat Birgerin Geburtstag und so weiter und so. Selbe Spaß wie letztes Jahr. Letztes Jahr haben wir da Inscryption gespielt bis um 12, glaub ich. Und das werden wir mir nächsten Mittwoch höchstwahrscheinlich auch nochmal da. Dann kommt nächsten Mittwoch nochmal Cronos und dann wahrscheinlich bis um 12. Dann können wir richtig lang spielen, als wäre Wochenende, weil ich hab dann Wochenende. Quasi. Es macht auch Bock zum Zuschauen, passt. Hab's noch nebenher auf dem Second Screen laufen gehabt. Ich hab keinen Plan mehr, worum's geht in dem Spiel. Herzlichen Glückwunsch, Herr Barker. Bis Freitag, am Mittwoch bin ich im Nachschau-Squad da in Rostock beim Auswärtsspiel, bin arbeitswach. Spielen tät ich's nicht, aber saugut zum Zuschauen. Ja, Adrian, das ist mir am allerliebsten. So, gute Nacht, um 3:30 Uhr quält der Wecker wieder. Oh, leck, Alter, das ist wirklich, Alter, in 4,5 Stunden aufstehen, wie man das, das weiß ich nicht. Naja. Also haben wir noch am Mittwoch und nächsten Mittwoch haben wir noch Cronos. Wir können nächsten, also übermorgen können wir auch noch mal leicht bis um 11 spielen, nächsten Mittwoch dann bis um 12. Das ist nämlich ordentlich Playtime, das sind nochmal mindestens 6 Stunden oder sagen wir mal 5 Stunden reguläre Spielzeit, weil im Stream brauch ich doch immer ein bisschen länger mit der Laberei und Leserei und bla bla bla. Aber schauen wir mal. Und dann beginnt der Horror-Oktober, meine Damen und Herren. Eigentlich hat er schon so ein bisschen angefangen. Ich mag jetzt da nichts sagen, aber ein Zuckerschlecken ist Cronos nicht, was das betrifft. Aber dann kommt der richtige Horror-Oktober und dann weicht einfach am Montag und Mittwoch, weicht einfach dann Cronos und wahrscheinlich auch Dying Light The Beast. Für Luto brauchen wir mindestens drei Spiele und dann hab ich ein, glaube ich, richtig gutes Indie-Horror-Game gefunden, das heißt The Lightkeeper. Geht's um einen, lass mich überlegen, wie heißt das Ding? Um einen Leuchtturm. Dann kommt Silent Hill. Den ganzen Oktober gibt's jeden Freitag einen Silent Hill Stream. Außer Silent Hill ist nicht so geil. Und ich muss jetzt ganz ehrlich sagen, ich hab schon ein bisschen Gameplay gesehen. So richtig krass vom Hocker hauen tut mich das nicht. Noch nicht, was ich gesehen hab. Darum kann's sein, entweder kommt dann Cronos am Freitag oder Silent Hill f dauerhaft am Freitag. Außer einmal am 10. Oktober, da kommt Battlefield 6 Des missen mer spielen. Hilft net. Des is die Eingewöhnung für den Oktober, absolut richtig. Wie lang dauert's Gspiel eigentlich? Des is e richtig gute Frage. Des kenne mer mal nachschauen. Da gibt's extra Seiten übrigens für sowas, die heißt How Long to Beat. Falls des einmal jemand anderen interessieren tät, wie lang e Spiel dauert, bevor man sich's kauft. Und ich schau jetzt da mal nach Cronos, des sollt auch bekannt genug sein, dass da viele Meldungen drin sind. Wart einmal. Ja, gibt e paar Meldungen, aber net alle, Completionists und so weiter. Also nur Main Story is jetzt so zwischen 13 und 15 Stund. Main plus Extras und mir machen wirklich viel Extras. Also ich hätt jetzt da zweimal schon keinen Weg net gehen müssen und so und hab's trotzdem da. Vielleicht sollt man sowas mal überspringen. Wenn mer so einen Code vom Opa kriegen oder so, keine Ahnung, aber so Main plus Extra und da bei Medien ungefähr haben mer schon irgendwo zwischen Medien und langsam gemeldet, sind mer zwischen 16 und 27 Stund. Also geh ich davon aus, dass mer bei 18 Stund ungefähr sein werden. Überspringen und dann keine Kerne haben. Ja, man muss Kompromisse eingehen. Da muss man halt ein, zwei Mal öfter in den Kopf schießen. Aber überspringen is halt in dem Spiel wirklich schwierig. Sag ich dir, wie's is. Da lasst einmal ein, zwei Missies aus, Feind der Kerne, lasst einmal ein, zwei so Räume aus, fehlt dann ein Haufen Munition und Energie. Na. Ich frag mich, für wie viele Horror-Oktober der Birger Spiele auf der Liste hat. Was, wie viele Spiele? Dann kommt noch Pieces of Me, es kommt Order 13, es kommt Blasphemia, es kommt Graveyard Shift, es kommt Amenti, es kommt Silent Hill, es kommt Luto und dann is der Horror-Oktober voll. Und es kommt jeden Freitag ein Stream, der nicht ganz so Horror is. Ich glaub auch nicht, dass Silent Hill so ein Horror is, wo ich mich hinter meinem Mikrofon versteck. Ich versteck mich jetzt auch zum Beispiel bei Cronos nicht hinterm Mikrofon, weil einfach, sobald man mir in einem Horrorspiel eine Waffen gibt, is es nimmer ganz so schlimm. Fühlt sich zumindest nimmer so schlimm an. Aber in den Horrorspielen, die mir da spielen, gibt's ja keine Waffe und da heißt's dann, ich spring dir ins Gesicht, krieg einen Herzinfarkt, stirb. Die Abenteuer einer geografischen Wuldsau. So, und jetzt gehen wir ins Bett. Freunde der Sonne, ich bedanke mich. Bitte nicht vergessen Sie, den Like-Button zu smashen, ne? Falls wir neue Leute haben, was weiß ich schon, dann lasst mal ein Abo da. Schöne Grüße an die Nachschau-Squad. Küsschen aufs Nüsschen. Danke fürs Zuschauen. Danke für die ganzen Donations. Danke für die Resubs. Danke für die neue Mitgliedschaft. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Schleicht euch davon. Eine Waffen ohne Mun is richtig schlimm. Ja, aber Cronos is jetzt auch nicht so, dass ich hinterm jedem Eck so, Cronos is eher eklig. Weiß nicht, wie ich sagen soll. Da kommt schon auch mal Jumpscare, so is es nicht, das is halt auch ein paar Mal passiert. Aber es is nicht so das typische Horrorspiel, Typ Horrorspiel, der Walking Simulator Horrorspiel, den find ich 100-mal schlimmer. Da gehört dann wieder eine Zeitung untergelegt und was weiß ich. So, und jetzt schleicht euch, Hashtag GB bis Mittwoch 20 Uhr. Habe die! Ich bin so laut tröten, ich glaub, Birgerin schloft schon. So, schleicht euch. Stream beenden. Kriegt der Sprengi halt noch irgendein Foto? Ich hab keinen Schund da liegen. Tut mir leid.